guten Abend. Eigentlich wollte ich Ihnen etwas erklären, weil wir nämlich immer wieder die Fragen haben, wo kann man die Lautstärke einstellen, wo kann man die Qualität einstellen. Jetzt muss ich noch mal fragen, Betty, kann man das jetzt noch mal einblenden oder nicht? Ja. Dann blende das mal bitte ein. So, wenn Sie jetzt schauen, jetzt haben wir einfach diese Liste, also diese Leiste eingeblendet, die normalerweise, wenn Sie das über YouTube schauen, unten zu sehen ist. Und wenn Sie links gucken, da haben wir jetzt hingeschrieben, Lautstärke einstellen und haben da einen Pfeil hingemacht. Also da, wenn Sie da draufklicken, können Sie mit der Maus die Lautstärke lauter oder leiser machen. Wenn man immer sagt, ich wäre zu leise oder so. So, und rechts sehen Sie, dann sind zwei Pfeile. Einmal ist da, wo Qualität einstellen ist. Da ist da so ein Zahnrad bei Ihnen unten und da müssen Sie dann halt auf dieses Zahnrad klicken. Und dann kommt obendrauf dieses automatisch, wo die Qualität steht. Und da müssen Sie auf dieses 1080 einstellen. Wenn Sie das haben, dann haben Sie auch eine gute Qualität. Also soweit jetzt mal in eigener Sache. Und ich hoffe, dass die paar, die immer Probleme haben mit Lautstärke oder mit Qualität, jetzt ein bisschen besser wissen, wo sie selber an ihrem Computer oder an ihrem Handy, also auf YouTube, es einstellen müssen. Das ist schon mal das Erste. Das Zweite, was ich heute zu sagen habe, ist, dass wir ein bisschen unterbesetzt sind, dass wir nämlich etwas, die Eike ist krank und zwar die ganze Woche. Von hier aus erstmal eine gute Besserung an Eike und kurier dich gut aus, also das eine. Das bedeutet aber, dass wir heute keinen haben, der Ihre Fragen schriftlich beantwortet. Das heißt, die Sabine ist da, dass wenn Sie eine Frage stellen, wird sie natürlich bei mir hier reingeben und ich versuche natürlich so viel wie möglich Fragen, die mir gestellt werden, hier zu beantworten. Aber heute ist halt keiner der schriftlich irgendeine Artikelnummer oder so etwas eingeben kann oder reinschreiben kann. Also da bitten wir ein bisschen um Nachsicht, dass da jetzt keiner etwas hineinschreibt. So, das ist das. Das nächste, ach, das zeigen wir jetzt nachher alles, der Reihe nach. Jetzt fangen wir mal an. Und zwar haben wir heute wieder tolle Sachen. Ich bin auch heute raus. Ich bin beschäftigt. Ja, dann Paulchen hat sich jetzt gerade in die Technik begeben und hat sich beim Sam auf den Schoß gesetzt. Wunderbar. So, okay. Also jetzt geht's los. Das heißt, Sam, du fängst jetzt mal an und zeigst den Kunden mal, was wir heute alles so haben und was wir ihnen heute auch zeigen werden. Das ist zum Beispiel eine Technik, die werden wir Ihnen heute zeigen. Es ist absolut einfach, dieses, sage ich jetzt, Vintage-mäßige, das ist so ein bisschen so altes Grün, Braun, das also zu gestalten. Ob Sie jetzt wie hier, wir haben einfach Spiegel, das sind diese Glasscheiben, das sind Glasscheiben von diesen ganz einfachen Wechselrahmen, die man im Bauhaus oder so bekommt. Die haben wir dann einfach auf diese, das ist das große Art Panel, was wir hier als Hintergrund benutzt haben, einfach draufgesetzt dann mit unseren Dartbordüren, nochmal ein Dart-Ornament obendrauf und das ist wirklich einfach herzustellen und sieht fantastisch aus. Dann haben wir die Flaschen gemacht. Die Flaschen sind natürlich mit unseren alten Hintergrundmolds, die kennen Sie auch, verziert. Und oben diese, sage ich jetzt mal, diese Strasskorken Stöpsel sind ausverkauft oder sind ja, die sind glaube ich alle weg. Soweit ich informiert bin, sind die jetzt inzwischen alle ausverkauft. Also wer sie bekommen hat, Gratulation, die sind wunderschön. Was Sie jetzt auch sehen, ist natürlich eine Unmenge an Spitzendecken und Spitzenläufer, die jetzt heute kommen. Die zeige ich Ihnen gleich noch mal ein bisschen ausführlich, weil die bieten wir auch an. Das heißt, diese schönen Teile können Sie bei uns auch erwerben. Hier sind Sie zum Beispiel auf dem beigen Spitzenläufer und der hängt auch daneben in dem Rahmen und da kann man unheimlich schön sehen, wie fantastisch der gearbeitet ist. Also wunderschön mit dieser Spitze unten drunter und halbrund umgebörtelt, also wirklich ganz toll. Ganz toll gemacht, finde ich. Richtig schön, sage ich jetzt mal Vintage, aber wirklich wunderschön gemacht.
Also hier sieht man den jetzt ganz toll mit dieser tollen Spitze. So, jetzt sieht man mich wieder. Jetzt geht es aber bitte weiter. Und zwar, das ist der nächste Tisch, den man jetzt gleich sieht. Und da ist wieder die gleiche Technik gemacht. Und hier haben wir, das kennen Sie, vor Jahren haben wir das schon mal an Ostern gemacht. Das heißt, dass wir diese Hintergründe komplett mit Hati gestaltet haben. Das heißt also mit das Hati wie Teig auf so einem Backpapier ausgerollt, dann mit einem Lineal so diese Rauten reingedrückt. Auch da ist, also auch bei dem Spiegel ist der Hati komplett im Hintergrund. Da allerdings diese dünne Bordüre von Dart oben drauf gemacht. Und weiter oben sieht man das also nochmal. Da sind die Spiegel rechts, der ist komplett mit Hati gemacht, also wie Teig ausgerollt, flach gemacht, um diese Art Panel herum, sage ich jetzt mal, gelegt. Dann mit einem Lineal diese Rauten reingedrückt, dann haben wir da noch ein paar Metallperlen reingedrückt und die Rosen sind auch einfach mit Hati gemacht und die anderen Blätter und Blüten sind von der Hortensienmold. Also das ist so eine wunderbare Kombination. Hier auch das Ei, das ist das Styropor-Ei, das ist ebenfalls komplett einfach mit Hati überzogen und dann die Rauten reingemacht. Also da walgen Sie, wie wenn Sie Teig auswalgen, walgen Sie das Hati einfach auf einem Backpapier aus und dann können Sie das da drum wickeln. Geklebt wird komplett mit dem Expresskleber und wenn das dann Ganze getrocknet ist, dann wird das einfach mit Cremeweiß angemalt. Ich zeige das aber nachher nochmal mit diesem Magic Forest Lasur angesprüht, ebenfalls dann nochmal mit der Walnusslasur angesprüht und ganz zum Schluss mit Cremeweiß das Drybrush-Technik. Und hier habe ich sogar noch mal ein bisschen Gold benutzt. Aber sonst bei all den anderen habe ich also kein Gold benutzt, habe dafür aber noch ein bisschen 3D-Pulver drüber gestreut in die feuchte Farbe, sodass man noch mehr diesen etwas kaputteren Effekt bekommt, wenn man das nicht alles so perfekt ist, sondern durch diesen Sand, was ja auch diese Vertiefungen verstopft, sieht das Ganze halt ein bisschen kaputter aus. Ich hätte die erste Frage. Ja. Wann kommen die blauen Papierblumen? Die blauen Papierblumen sind doch schon da. Hast du die nicht freigeschaltet, Sam? Ha? Nein, die meinen, du hattest mal blauen Papierblumen passend zu die Schrumpfwanderungen angekündigt. Nein, nein. Es sind diese grün-blauen oder diese, ja, was sind die? Ja, grün-blau, ein bisschen Tealfarben. Aber die sind doch da, oder? Ah, okay. Die passen ja überhaupt nicht zu den Schrumpfbanderolen. Nein, die passen nicht zu den Schrumpfbanderolen. Von der blauen Farbe passen die nicht zu den Schrumpfbanderolen, sondern sie haben ein anderes Blau und die kommen zu Maritim. Gut, das wusste ich nicht. Ja, deswegen sind die noch nicht freigeschaltet. Die kommen zu Maritim und Maritim kommt, Sam? Mitte Mai, glaube ich. Mitte Mai? Nein. Unser Maritimpapier. Mitte März, ja. Die nächste Frage, ja. Wie wurde das Ei gemacht? Ja, das Ei ist relativ simpel, also genauso wie die anderen Sachen. Das heißt, da ist das Hati ausgewalkt worden, aber ich zeige das nachher, wie das geht. Also man benutzt das Hati wie Teig. Ich zeige das nachher, das ist einfacher, als jetzt das so zu erklären. Das ist relativ einfach. Es ist ein Styropor-Ei unten drunter. Ich zeige das aber gleich. So, jetzt gehen wir weiter. Ja. Zu den Hortensien. So, das heißt, hier haben wir jetzt die Hortensienreispapier in unseren neuen Shadowboxen. Diese Shadowboxen sind jetzt oben und an den Seiten geschlossen, sind auch etwas höher, wie die wir vorher hatten. Tiefer. Tiefer, also in der Tiefe, das heißt in dem Raum, wo man das dann belegen kann, innen, wo man also zum Beispiel die Bücher und jetzt hier den Kronleuchter und alles hineintun kann. Und die sind jetzt gestaltet mit dieser Technik, mit der Stempelfolie und dem Reispapier, sodass das alles so dreidimensional noch draufgesetzt wurde und an den Seiten die Blumen draufgesetzt wurde. Und das ist auch etwas, so eine Shadowbox basteln wir auch nachher komplett zusammen, damit Sie das besser sehen. Hier sehen Sie ja, dass die Blüten innen drin auch nochmal draufgesetzt sind. Sam, fahren wir noch ein bisschen runter.
Genau, dass man unten so ein bisschen sehen kann, ja genau, da mit den Blüten. Da, diese Tiefe meinen wir, das heißt, diese Tiefe des Bodens, wo man jetzt also zum Beispiel diese Bücher und die Schriftrollen und auch die Blüten und das alles gestalten kann. Frage? Ja? Die Kissen im Hintergrund, kommen die auch in den Shop? Also diese Spitzenkissen, da haben wir eine ganz, ganz kleine Anzahl noch, die haben wir leider nicht nachordern können. Wer da jetzt unbedingt eins haben will, soll sich telefonisch bei uns melden und dann können wir mal gucken, was wir noch haben und dann geben wir die ab. Die grauen sind aber drin. Die schönen grauen sind da drin. Ah, okay, das wusste ich nicht. Gut, dann gibt es die grauen auf jeden Fall im Shop. So, und jetzt zeigst du mal unten genau die Schilder, oder? Ja. Du nimmst mich immer von der Seite, weil ich in den Monitor gucke. Das heißt, ja genau, jetzt sieht man das wunderbar. Kurze Frage, kommen die Stöpsel nochmal in den Shop? Nein, nein, die Stöpsel kommen nicht mehr in den Shop. Das war eine einmalige Sache, die kommen leider nicht mehr. Das sind jetzt unsere neuen Schilder und die sind genauso gearbeitet mit dem Reispapier und da ist auch das Reispapier wieder auf dieser Stempelfolie aufgebracht und dann so 3D-mäßig geformt, wie ich es nachher zeige. Und auch bei dem Ei, was im Hintergrund ist, dieses Acrylei, da haben wir nicht nur die Schleife oben drauf gesetzt, sondern da haben wir dann auch nochmal die Blüten und die Blätter oben auf das Ei draufgesetzt, sodass das auch nochmal einen tollen dreidimensionalen Effekt hat mit den passenden Blumen. Also das Fantastische an dieser Technik ist, dass Sie nicht irgendwelche anderen Blumen haben, sondern Sie haben genau die passenden Blumen, wie sie auch in den Papieren sind. Also, Frage, ja. Die Spiegelflächen, sind die mit dem Mirror Spray Ja, gemacht? genau, die Spiegelflächen sind alle mit dem Mirror Mist gemacht worden. Allerdings habe ich die alle auch vorher ein bisschen dreckig gemacht, dass die nicht so perfekt sind, sondern das Glas ist alles immer vorher mit, ich habe diese Walnusslasur genommen und habe die drauf gemacht und habe die dann ein bisschen abgetupft und auch das Spiegel drauf gesprüht und dann nochmal ein bisschen mit Essigsäure und dann nochmal neu. Einfach, dass das ein bisschen dreckiger und ein bisschen älter aussieht. Also deswegen sind die alle nicht so perfekt, sondern es ist schön, dass das halt passt zu diesem kaputten Stil. So, danach gibt es jetzt unser beiges Reispapier mit den tollen blauen Blumen oder mit dem Ornament hier. Hier ist es jetzt mit dem Ornament. Also das ist auch ein ganz, ganz tolles Reispapier, was man fantastisch als Hintergrund benutzen kann, was man auch natürlich weiter benutzen kann. Das heißt, wenn man jetzt noch etwas da draufsetzen möchte, ein Ornament oder so, weil das sieht schon so dreidimensional aus. Das heißt, und da haben wir ein Schild, wir haben aber auch daneben, kommen gleich noch ein paar Dosen, die so gemacht sind. Oder zum Beispiel die Flasche sieht ja auch fantastisch aus, mit dem Reispapier überzogen. Da sieht man jetzt auch nochmal ein Ei, was also genauso gemacht ist. Und hier oben haben wir dann nochmal so ein paar Schilder. Und da sehen Sie auch, da ist das Reispapier hat ja zwei Motive, die kleiner sind. Da habe ich immer das eine Motiv, habe ich dann in die Mitte gesetzt und das Motiv, was daneben ist, habe ich ein bisschen zerrissen und links und rechts auf das Schild draufgesetzt, sodass das einfach so dann ein bisschen mit Farbe das zusammen kombiniert. Ja, und dann natürlich von unseren alten Moldformen noch ein Ornament oben drauf gesetzt. Eine Frage, ja? Gibt es den Kerzenhalter vor dem Ei auch im Shop? Den Kerzenhalter vor dem... die Amphore, die kleine. Nein, die gibt es nicht im Shop. So, genau, jetzt haben wir nochmal das Schild. Bei dem Schild sieht man auch, dass wir diese Kugelketten genommen haben, weil die Schilder haben ja so einen schönen Rand mit so einem kleinen Absatz und dann haben wir jetzt die Kugelketten nochmal auf diesen Rand aufgeklebt, das Ganze dann nochmal braun angemalt und mit cremeweiß die Trockenpinseltechnik gemacht. So, und jetzt gehen wir weiter, jetzt kommen wir dann noch zu den wunderbaren Büchern und Flaschen, die wir da haben auf dem Reispapier.
Und da haben wir natürlich die Schilder ein bisschen so gestaltet, dass wir so wie so ein paar Regale da gemacht haben. Also das sieht auch wunderbar aus und das zeigen wir Ihnen jetzt, gehe ich mal von aus, oder? Genau, jetzt sieht man, jetzt haben wir da wieder unsere kleinen Art Panels. Auf dem linken habe ich noch nichts gemacht, aber dann kommt die erste Shadowbox. Da sind jetzt die Flaschen, die Sie da sehen, die sind alle, geh mal näher drauf, Sam, die sind alle mit Hati gemacht. Und auch einfach nur, das werde ich Ihnen auch gleich zeigen, einfach nur mit Hati gemacht, auch das obendrauf, diese kleinen Kügelchen, die aussehen wie so Verschlüsse, alles mit Hati gemacht. Dann die Bücher, die gibt es ja jetzt auf Bögen und wieder die Schriftrollen gibt es alles auf unseren Bögen, dass man das so verbinden kann. Dann natürlich ein bisschen nochmal von den Blättern oder sonst, man kann auch ein bisschen Moos so dazwischen tun, dass man nochmal ein bisschen Grün da drin hat. Sieht einfach toll aus. Und, Frage, ja? sind die Flaschen mit dem neuen Reispapier gemacht? Moment, die Flaschen im Hintergrund ist das Reispapier, aber die Flaschen, die davor sind, das ist Hati. Das ist einfach... Ich frage wegen die Flaschen von vorhin. Welche? Flaschen mit dem Reispapier oben drauf. Die blauen, mit dem blauen Reispapier, ja, die sind mit dem neuen Reispapier gemacht, also wo die blauen Blumen mit dem Ornament sind. So, und jetzt gehen wir nach oben, Sam, zu dem schönen Schild. Oben ist jetzt das Schild und da haben wir einfach so ein Stück von Hartschaumplatte genommen und haben das wie so ein Regal dahin gesetzt. Und dann auch da oben drauf wieder diese kleinen Fläschchen, die sind mit Hati, dann daneben diese Bücher, sind natürlich aus unseren Bögen, die wir haben, wo die Buchcover, also Buchrücken drauf sind. Und das sieht einfach toll aus, weil es komplett dreidimensional aussieht. Die Stützen werden auch wiederkommen, das dauert ja, noch einige Wochen. Ja, genau, diese Elemente unten, die von Dart sind, die sind jetzt komplett ausverkauft, aber die kommen auch wieder rein. Und das Gleiche gilt auch für das Reispapier, das heißt, das Reispapier ist eigentlich schon ausverkauft. Wir haben das aber bereits nachgeordert, das bedeutet, deswegen ist es nicht aus, sondern wir haben es bereits eingebucht. Das aber jetzt, sage ich jetzt mal, die letzten 200 Bestellungen werden dann so 3-4 Tage brauchen, bis jetzt die neue Ware kommt. Ist das richtig, Sam? So 3-4 Tage, gell? Ja, wird das etwas später rausgeschickt, weil sage ich jetzt mal, weil das halt erst kommen muss. So, wenn man jetzt das Schild in der Mitte sieht, da sieht man auch ganz toll, das ist auch wieder gemacht mit diesem Stückchen Pappe, also das ist so ein bisschen Stückchen Hartschaumplatte, unten diese tollen Verzierungen und dann obendrauf halt die Bücher, dann nochmal unsere Dokumente, die haben wir ja, die kleinen braunen Fläschchen. Das sieht einfach fantastisch aus, weil das Bild von hinten so ein bisschen aufnimmt und dann hat man es so richtig komplett dreidimensional. Frage, ja? Kommt auch noch ein Papierset, das so ähnlich ist wie das Reispapier? Wie das jetzt hier? Nein, da kommt kein Papierset mehr zu. Also das ist jetzt ein Reispapierset. Das nächste Papierset, was es gibt, ist das Maritim-Papierset, was passend zu den Wassertransfers ist, die wir jetzt bei HSE hatten. Und dann kommt ein Papierset im Mai bei HSE, das ist ein ganz tolles Papierset. Ja, das werde ich Ihnen aber später zeigen oder erklären. Das ist ein absoluter Traum, dieses Set auch. Und dann kommt ja schon Christmas in July. Also das sind soweit die Papiersets. Ich weiß nicht, ob wir im April noch eins machen. Da ist jetzt bis jetzt noch kein Papier geplant, weil wir ganz viele neue Medien oder ganz viele neue Mixed-Media-Produkte haben und die dann auch anbieten werden. Deswegen glaube ich, wir haben ja jetzt gerade das Angebot des Tages bei HSE gehabt, da waren ja auch die vielen Papiere drin und die Lasercuts, dass wir im April mal kein Papierset machen. Eine Frage zu den Flaschen. Sind die mit Klarlack versiegelt? Die mit den blauen Blumen, ja, die sind alle mit dem Pouring Glaze angemalt. Also die sind nicht besprüht oder so, sondern alle mit dem Pouring Glaze angemalt. Da kann man jetzt auch nochmal, hier sind nochmal die Dosen und dann auch nochmal so ein Ei mit Hati gemacht.
Und da kann man auch noch mal nachher ein bisschen drauf eingehen, weil es gibt so ein paar Fragen über des Wassertransfers und da können wir jetzt noch mal drauf eingehen. Jetzt weiß ich gar nicht, ob ich die Spitzentischdecke noch mal ein bisschen zeigen muss. Also jetzt bin ich wieder von der Seite drauf, dann drehe ich mich wieder um. Das heißt, ich stehe ja jetzt hier vor den Spitzentischdecken. Vielleicht, dass man sie ein bisschen sieht, wer jetzt also Lust hat auf diese Decken. Das sind diese cremeweißen Tischdecken, die haben so noch nicht mal Streifen, sondern unterschiedliche Spitze, wie man hier sieht. Ich weiß jetzt nicht, ob der Sam das jetzt zeigt. Ja? Zeigst du das jetzt hier? Jetzt sieht man mich von hinten. Du musst von der anderen Seite gehen. Jetzt Einfach von der anderen Seite gehen. Sonst, genau. Ja, genau. So, das sind, ich schätze mal, wie nennt man die? Cremeweiß? Das ist der Beige. Beige, das ist Das beige. ist der Beige. Das sind die beigen Tischdecken. Dann, Die Tischdecken gibt's, die Kissen gibt's nicht. was ist jetzt mit denen? Das ist Creme. Das ist Creme. Creme hat unten so ganz, ganz süßes Rüschen, also wirklich so Rüschen hier unten und dann nochmal so eine Zwischenspitze hier und das ist halt diese Hauptspitze, aber hier unten kann man das auch ein bisschen besser sehen. Also wirklich ganz, ganz süß gemacht und dann kommt das Graue, das ist so mehr, sage ich jetzt mal, passt mehr zu allem, weil das ist sehr verspielt. Das andere hat wirklich diesen Oma-Charakter, sage ich jetzt mal, dieses Shabby-Chic-Charakter. Und das ist etwas, was eigentlich überall hinpasst. Das ist dieses Grau, das ist jetzt nicht zu verspielt. Das sind, sage ich jetzt mal, 4-mal Spitze im Rechteck zusammen. Schön kleine Quasten hier an der Seite, toll umgebörtelt. Und auch eine wunderschöne, vielleicht kannst du noch mal da hinten drauf gehen, auf den weißen, geht das? Auf den weißen, aber gleich gehen wir da noch mal hin. Da gibt's noch, ich habe noch ein weißes Möbelstück, da sehen Sie, immer bin ich von der Seite, da sehen Sie wunderbar diese ganz tolle Tischläufer, den es dazu gibt. So, jetzt zeige ich Ihnen, was es heute zu gewinnen gibt. Jetzt muss ich wieder weggehen. Frage zu den Tischdecken, gibt es sie auch in Rund? Nein, die gibt es nicht in Rund. Nein, gibt es nicht. Jetzt gehen wir mal zu den Sachen, die wir heute verlosen. Und jetzt, genau. Und zwar ein riesiger Picknickkorb ist das, der ist ganz toll mit richtig toll, also richtigen Porzellantellern. Das ist ein richtig schönes Besteck, was dazu gibt. Jetzt gehe ich auch dahin. Da gibt es diese tollen, auch wirklich Glas, kein Plastik. Und da gibt es eine Decke. Hier drin sind noch Pfeffer, Salz und Gewürzstreu. Jetzt mache ich es schon zu. Und da gibt es noch diese Decke dazu. Und das ist eine Decke, die hier innen mit Kunststoff ist. Das heißt, eine richtig große Decke, wo man richtig auch auf dem Gras liegen bleiben kann und da drauf wirklich Picknick machen. Das heißt, so, das ist der erste Preis. Da ist aber alles da drin. Da ist alles drin, ja. Besteck. Also Teller, Besteck, hier Gewürz, Pfeffer, Salz, Flaschenöffner, alles innen auch so, dass es geschlossen ist und natürlich Platz, um noch jede Menge Essen mitzunehmen. Das ist der erste Preis und dann hinterher gibt es noch mal 3 diese aus Mangoholz gemachten wunderschönen kleinen Kisten. Die sind hier innen für Tee oder was immer was, also ich habe sie zu Hause für Tee. Was Sie auch möchten, können Sie da reintun, Teebeutel. Und außen ganz toll so ein wunderschönes Emaille obendrauf. Also wirklich ganz, ganz hochwertig gemacht. Noch 3-mal diese Kisten für den 2., 3. und 4. Gewinner. So, jetzt gehe ich hinter meinen Tresen und dann fangen wir an. Und der Sam geht noch einmal auf den weißen Möbelstück, bitte. Weil da ist nämlich auch noch die wunderschönen Tischläufer ganz toll zu sehen. Den habe ich da schön gestaltet. So, Paulchen, genau. Paulchen geht jetzt auf den schönen Sofa hier endlich und hat mal Ruhe. Jetzt bin ich da. Die ganze Zeit bin ich jetzt hier. So, und hinter mir ist auch noch etwas. Jetzt muss ich aber noch mal jemanden bitten, damit ich etwas sehen kann. Ja, ganz ruhig. Wir sind ganz ruhig. Und zwar haben wir immer wieder Fragen. Und zwar hatten wir die auf Sendung dabei gehabt. Das waren die, hier sehen Sie jetzt nochmal den tollen Tischläufer in Grau und darunter die wunderschöne Tischdecke. Und das
da sieht man das auch in Verbindung mit Silber oder mit Weiß. Es ist einfach ein Traum. Wunderschön gearbeitet und wirklich klassisch. Meiner Meinung nach passt das zu allem. Jetzt kommen wir zu mir, hinter mich. Genau, so. Sie können sich erinnern, das hatten wir wunderbar bei HSE dabei. Und ich hatte diese Kerzen dabei. Und zwar waren das diese LED-Kerzen mit diesem schönen Fuß. Hier oben ist das Glas und das Glas hatte ich mit diesen Schrumpfbanderolen überzogen. Und da wurde immer wieder gefragt und deswegen zeige ich das jetzt, damit also jeder weiß, das sind diese Kerzen, die gibt es bei uns. Ich gebe sie jetzt nochmal nach vorne. Das heißt, das sind diese Kerzen, die gibt es bei uns, die heißen, wie heißen die, meine Schatzi? Einfach, genau, da unten haben Sie die Artikelnummer, sind eingeblendet. Das heißt, das Glas können Sie wegmachen, die sind outdoor, das heißt, ich zeige es jetzt mal, die Rückseite, die sind also hier von der Rückseite nochmal geschützt, die sind für Outdoor, das heißt, das ist hier auch so, wie sagt man da, ein bisschen so wie, das ist Plastik, sieht aber aus ein bisschen wie Beton oder so etwas. Die können komplett, auch hier vorne, die können komplett draußen sein, da passiert nichts und gerade mit der Folie kann das auch draußen sein. Das sind Outdoor-Kerzen mit Timer-Funktion, mit allem drum und dran. So, diese Frage hatten wir noch. Dann, bevor ich anfange zu was, noch ein paar andere Fragen. Und zwar waren das die Fragen von wegen den Wassertransfers. Wir kommen ja noch mit einem riesigen neuen Set Wassertransfers im Mai. Und jetzt waren halt die Fragen, worauf kann ich das machen, wie kann ich das versiegeln etc. Also wir haben das inzwischen alles durchgetestet. Es ist vollkommen egal. Sie können, ob Sie jetzt, wenn Sie auf Glas arbeiten, das war die Frage, wenn Sie auf Glas arbeiten, Bonding Primer, wenn Sie es mit Farbe, also entweder direkt auf Glas, dann trocknen lassen und dann erst wieder anfeuchten und abziehen. Das hatte ich ja auch auf Sendung erklärt. Aber es war die Frage, was machen wir mit Farbe? Also wenn Sie jetzt eine Glasflasche anmalen möchten und möchten dann die Wassertransfers draufsetzen, dann bitte mit Bonding Primer anmalen zuerst, damit die Farbe dann halt bleibt, dann mit Deko Softfarbe. Aber denken Sie daran, dass die Wassertransfers ja sehr transparent sind. Das bedeutet, wenn Sie jetzt zum Beispiel Maritim machen möchten und malen diese ganze Flasche dunkelblau an, dann wird natürlich das Motiv nicht perfekt sichtbar sein. Das heißt, Sie müssen an den Stellen, wo Sie das Wassertransfer aufbringen, sollte von hinten weiß sein, damit dieses Wassertransfer auch perfekt sichtbar ist. Das bedeutet, Sie malen die ganze Flasche mit Bonding Primer an, machen an den Stellen, sage ich mal, weiß und gehen dann von den Weiß in zum Beispiel Blau über, wenn Sie es mit Blau haben wollen. Sie können aber auch andersrum arbeiten, dass Sie, das heißt, da weiß machen, wo das Wassertransfer draufkommt und hinterher zum Beispiel mit blauer Farbe außenrum tupfen oder anmalen, können Sie auch machen. Versiegeln grundsätzlich überhaupt kein Problem mit Farben oder Lacken auf Wasserbasis, wie zum Beispiel der Pouring Glaze haben wir lackiert, geht einwandfrei, sieht super aus. Man kann natürlich auch mit Mattlack lackieren, aber da die Wassertransfers ja diesen Gold haben, dann ist dieses Gold natürlich auch matt. Aber wer das möchte, wer es also lieber gerne matt hat, kann natürlich auch mit Mattlack lackieren. Ich glaube, jetzt habe ich alle Fragen zu Wassertransfers beantwortet. Ganz kurz, ich hätte noch eine. Ja. Kann man die Transfers auch krakelieren? Ja, Sie können natürlich auch mit dem Krakellack drüber gehen. Das heißt, wenn Sie die Transfers erst irgendwo aufgebracht haben, dann die Schicht Nummer 1, Schicht Nummer 2 drauf und genauso arbeiten mit dem Krakellack wie normalerweise auch. Und dann sind die auch genauso krakeliert. Das geht, also geht alles, weil die sind alles auf Wasserbasis. Was nicht funktioniert ist, das hatte ich schon mal gesagt, das sind unsere von Rust-Oleum, die Sprühlacke. Sobald Sie die Sprühlacke draufbringen, ich gehe mal davon aus, das ist das Lösungsmittel, was diesen Lack so extrem flüssig macht, damit man ihn sprühen kann, das funktioniert nicht. Der bringt das Wassertransfer zum Reißen. Dann hat man so wirklich wie kleine Krakels, aber dann reißt das ganze Transfer. Also deswegen bitte nicht mit dem Sprühlack arbeiten, aber alle anderen Wasserlacke und alle anderen Deco-Soft-Farben, die wir hier anbieten, funktionieren einwandfrei.
Noch eine kleine Frage. Ja. Ich habe immer Blasen unter meinen Wassertransfermotiven. Warum? Ja, nein, das ist, das habe ich auch. Also ich weiß jetzt nicht, ob Sie es wegschieben. Also weniger Blasen bekommen Sie, wenn Sie es wegschieben, statt abzuziehen. Also ich schiebe immer weg, statt abzuziehen. Aber das ist nicht schlimm. In dem Moment, wenn das getrocknet, sind die Blasen weg. Also das trocknet ja dann und dann sind die komplett weg. Wobei, wenn man von Anfang an wenig Wasser hinten benutzt, Ja, dann bilden sich auch kaum Ja, Blasen. ja, also nur ganz wenig anfeuchten hinten. Ja, wir haben und dann im Moment klebt das nicht auch hinten. besser aufs Glas. Wir sprühen ja das Wassertransfer direkt an. Also dann vielleicht, wer jetzt sagt, der hat ganz viele Blasen, dann machen Sie es ein bisschen mehr mit Sprühnebel. Das heißt also, wenn Sie so sprühen, dass Sie nicht direkt drauf sprühen, sondern wirklich das mehr so in diesen Sprühnebel halten, dass einfach ein bisschen weniger Wasser auf dem Transfer drauf braucht ist. wirklich ganz wenig Genau. Wasser. Dann, man braucht da nicht so viel Wasser. Dann kann es auch sein, dass aber ich hatte die Blasen auch und sobald das getrocknet war, waren bei mir die Blasen weg. Was das? Kann man auch Deluxe-Paste für Wassertransfer nehmen? Deluxe-Paste unten drunter? Theoretisch ja. Theoretisch ja, die sind nur, weil grob. es hubbelig ist, glaube ich, da gibt es grob. Wasserbläschen. Meine ich, er ist ein bisschen Besser grob. Ist, obendrauf. Ja. Also ja, obendrauf nicht, vielleicht außenrum, seitlich außenrum. Aber theoretisch geht es, aber ich weiß nicht, weil das halt, Deluxe-Paste ist ja grobkörnig, weiß nicht, ob das jetzt dann so wunderbar aussieht, weil es halt, dieses Wassertransfer muss ja irgendwo haften. Und je glatter der Untergrund ist, umso besser ist das eigentlich. Und versiegeln geht es auch mit Decoupagelack? Ja, klar, logisch. Das ist ja auch auf Wasserbasis, ja. Okay? Dann hätte ich jetzt nur eine mehrfache Frage zu den Tischdecken. Kommen die wieder in den Shop? Nein, wir haben diese Firma, die waren ja schon ausverkauft bei uns. Sie sind reingekommen und wir haben schon alles, was es noch gibt, nachgeordert. Also das bedeutet, wenn die jetzt im Shop weg sind, dann sind sie weg. Wobei es kommen wahrscheinlich irgendwann eine neue Kollektion und die werden wir definitiv mehr bestellen, weil wenn es eine neue Kollektion wir waren uns gibt, nicht sicher, wie gut Tischdecken jetzt ankommen. Jetzt wissen wir, dass die Leute die dann gemocht werden wir das warten. So, jetzt fange ich aber mal an zu basteln. Immer weiter bitte die Fragen zwischendurch, das geht. So, ich möchte Ihnen beides zeigen. Ich möchte Ihnen einmal zeigen, wie diese Technik da hinten geht. Da das alles aber ein bisschen trocknen muss, habe ich mir hier einfach mal so ein bisschen mit unseren Bordüren gemacht. Das werde ich jetzt rasch cremeweiß anmalen, weil das ist die Basis für diese Technik. Und dann gehen wir zu unseren Shadowboxen und zu unserem Reispapier über, machen das fertig. Bis dahin ist das hier getrocknet und dann arbeiten wir da weiter. So, das heißt, wir gehen jetzt und machen das hier so. Das einmal rasch alles cremeweiß anmalen. Und zum Schluss machen wir dann noch mit dem Harti, dass wir einmal zeigen, wie man diese, sag ich jetzt mal, diese Basis, diese Grundlage, weil ich sage, wie diesen Teig, was man da machen kann, wie man den halt rasch macht. Das ist auch ganz einfach. Wer ab und zu mal ein Plätzchen oder Kuchen backt, der weiß, wie das geht. So. Jetzt habe ich hier einfach nur ein paar Bordüren. Das ist genau das Gleiche wie jetzt alles, was wir da hinten gezeigt haben, wie diese, sage ich jetzt mal, Spiegel, die wir gemacht haben oder auch diese Boxen, egal was. Das heißt einfach erstmal ein Ornament und das dann cremeweiß anmalen und dann muss das cremeweiße trocknen. Und danach geht es dann weiter. Eine Frage. Ja. Wenn man ein Ikea-Schränkchen restaurieren möchte und es mit Schalki-Farben anmalt, kann man da drauf auch Lasurgel machen? Ja, natürlich. Und wie verarbeite ich das dann? Also wenn Sie, ich gehe mal davon aus, dass das dann so ein bisschen auf alt sein soll. Wenn Sie mit den Chalky-Farben angemalt haben, lassen Sie das trocknen, dann nehmen Sie die Lasur. Wenn es großflächig ist, ist es nicht schön, wenn man das mit dem Pinsel macht, weil wenn es dann trocknet, dann sehen Sie die Pinselstriche. Dann nehmen Sie einen Schwamm. Es gibt ja ich nehme immer diese dünnen Haushaltsschwämme, die sind so oval und sind so ein bisschen dünn.
Und dann nehmen Sie die Lasur und geben mit dem Pinsel auf diesen feuchten Schwamm diese Lasur oben drauf. Und dann wischen Sie so über dieses Schwämmchen drüber. Und dann haben Sie diesen Alterseffekt. Und Sie können in dem Moment, wenn Sie das machen, können Sie sofort diesen Schwamm auch mit ein bisschen Wasser etwas feuchter machen und können die Lasur auch wieder so weit wegwischen, wo Sie sie weniger haben wollen. Also da haben Sie die meiste, sage ich jetzt mal, die meisten Möglichkeiten, die Lasur so aufzubringen, dass sie vielleicht nur in den Vertiefungen ist oder nur in den Ecken, dass es alt ist und der Rest soll, sage ich jetzt mal, beige oder so bleiben. Da haben Sie die besten Möglichkeiten, indem Sie direkt wieder in Schwamm, also das auswaschen und direkt wieder mit Feucht drüber gehen. Dann können Sie selber bestimmen, wie dunkel oder wie stark die Lasur drauf ist. In dem Moment, wenn Sie das mit dem Pinsel machen, dann trocknet Ihnen das fest, dann haben Sie diese Pinselstriche und die kriegen Sie dann mit dem Schwamm auch nicht wieder weg. Weil die Lasur an sich, wenn sie ja mal getrocknet ist, ist sie ja eine komplette Versiegelung. Die können Sie auch hinterher abwaschen. Das heißt, Sie müssen danach nicht mehr versiegeln, sondern Sie brauchen nur die Chalky-Farben und nur die Lasur und dann ist dieses Schränkchen auch, sage ich jetzt mal, so fertig, dass Sie es auch benutzen können. So, das räume ich jetzt erstmal wieder zur Seite, das muss jetzt trocknen. So, und dann habe ich mir jetzt so ein paar Sachen hier vorbereitet. Und zwar habe ich mir jetzt erstmal hier diese Box, genau, die sieht man jetzt hier, das ist die Box, die ist jetzt zusammengebaut. Hier im Hintergrund habe ich jetzt das eine Reispapier, das habe ich auch bereits mit Pouring Glaze lackiert. Hier habe ich unsere Bordüre drauf gemacht, hier sieht man, dass die also an diese Box an der Seite zu ist und auch oben zu ist, die ist geschlossen. Hier habe ich noch ein Ornament drauf gesetzt. So, und jetzt fange ich an. Jetzt möchte ich dieses Dreidimensionale machen. Und da haben wir jetzt bieten wir halt dieses Reispapier, das haben wir, und wir bieten diese, sag ich jetzt mal, Blütenreispapier und diese Stempelfolie. Und Sie bringen, ich kann das aber auch gerade mal machen, dieses Reispapier ist größer wie die Stempelfolie und deswegen haben wir diese Stempelfolie immer in dieses Set haben wir 2 drin. Das heißt, Sie müssen nicht alles auf einmal machen, sondern Sie können auch, wie ich das jetzt hier zum Beispiel mache, sage, okay, ich nehme jetzt erstmal nur ein halbes und setze das halbe dann hier drauf. Und ich habe das nicht mit dem Keramisch geklebt. Also ich dachte erst, man muss es mit Keramisch machen, müssen Sie aber nicht. Sie können das mit dem ganz normalen Decoupagekleber machen, funktioniert einwandfrei. Das heißt, Sie streichen halt die Stempelfolie mit dem normalen Seidenmatt-Decoupagekleber ein, wie Sie, wenn Sie normal Decoupage oder Reispapier aufbringen, setzen das an und können das einfach jetzt hier so glatt streichen. Das reicht. Sie müssen, und jetzt kommt es darauf an, was Sie wollen. Ich habe die Sachen, wenn ich das jetzt hier mal zeigen kann, alles matt gelassen. Die sind bei mir alle matt. Das bedeutet, ich habe jetzt hier drüber nicht noch einmal mit dem Decoupagekleber gemacht. Würden Sie das machen, dann wäre diese Oberfläche glänzend. Aber ich wollte sie matt haben, deswegen, so wie jetzt, einfach nur aufbringen, das Ganze einfach nur trocknen lassen. Sie sehen, es ist ganz, ganz simpel, da muss man wirklich nichts für können. Einfach nur trocknen lassen und dann ausschneiden. Und das habe ich jetzt hier gemacht, hier an der Seite. Ich zeige es Ihnen. Hier habe ich jetzt diese kleinen Blüten ausgeschnitten, hier habe ich die Blätter, habe ein bisschen die Blüten nach Farbe sortiert, weil die sind 3 unterschiedliche, die haben so ein bisschen Gelbstich, die sind weiß und das sind diese dunkleren. Alle ausgeschnitten, das sind die Blätter, die habe ich hier an der Seite liegen. Und wenn ich jetzt loslegen möchte, hier ist jetzt mein Papier, nehme ich eine Kerze. Jetzt muss ich schauen, dass ich das alles hier so hinkriege, dass Sie alles sehen können. Genau. Ich habe eine kurze Frage zum Resin. Wenn man Resin ausgießt, kann man gleich mit Farbe weiterarbeiten oder muss man erst grundieren? Wenn man Resin ausgießt. Wenn man Resin ausgegossen hat. Direkt Farbe oder erst grundieren? Also wenn Sie das abgehärtete Resin anmalen wollen, dann können Sie direkt Farbe machen, brauchen Sie nicht grundieren. So. Das ist jetzt einfach so ein kleines Stückchen, sage ich jetzt, so eine kleine Kerze und dann
fangen wir an, zum Beispiel das zu biegen. Jetzt fange ich erstmal den Hintergrund an und dann nehme ich mir, damit ich ein bisschen schneller bin, nehme ich mir jetzt ein paar von den hellen, habe eine Pinzette, weil die sind ja wirklich sehr klein, und nehme mir meine linke Hand, Sie kennen die haben wir schon immer gezeigt, das sind diese, sag ich jetzt mal, Embossing-Stifte, die gab es in verschiedenen Größen, hatten wir sie hier. Die gibt es auch hoffentlich bald wieder. Ja, das Sam hat sie schon nachbestellt. So, jetzt nehmen Sie das mit der Folie nach unten hier, Folie nach unten, gehen kurz über die Kerze und dann gehe ich sofort und mache die jetzt einmal so. Jetzt habe ich die schon, die sind jetzt hart und schon so gebogen. Und jetzt mache ich mir erstmal gerade ein paar von diesen Blüten hier. Das geht relativ schnell. Die sind ja, mit welchen Farben wurde die Box angemalt? Die Box wurde angemalt mit gelber Sand. Das ist die Farbe von, gibt es bei uns im Shop, gelber Sand, diese Chalky-Farbe, und dann oben drüber die Walnusslasur. Und auch wieder einfach abgewischt, im Schwämmchen abgewischt. Und das Weiß ist natürlich immer diese Trockenpinseltechnik, und ich mache die Trockenpinseltechnik ja zu 90% mit Cremeweiß, weil mit dem weißen Gesso ist mir das zu hart weiß, deswegen nehme ich das Cremeweiß. So, jetzt haben wir mal ein paar. Ich mache mir immer so ein paar Blüten, damit ich die direkt hintereinander aufsetzen kann. Und dann kommen die. Das Papier verbrennt nicht? Nein, das Papier verbrennt nicht. Ich gehe ja auch mit der Folie nach unten über die Kerze. Ich bin nicht mit dem Papier nach unten, sondern ich gehe hier immer mit der Folie nach unten. So, und jetzt noch das nächste. Das ist übrigens etwas, was einen wahnsinnigen Spaß macht, das zu machen, weil das einfach so total toll aussieht. So. Eine Frage, ja. Könnte man die Stempelfolie auch mit Dekoupagepapier bekleben? Kann man theoretisch, ja. Bei Dekoupagepapier hätte ich so ein bisschen das Problem, dass ich nicht sicher bin, wie sehr sich das dehnt. Wenn man jetzt guckt, jetzt mache ich ja dieses Blatt hier und das mache ich jetzt andersrum, da drehe ich das um und jetzt gehe ich mit diesem dickeren drauf und dann habe ich sofort diese tolle, so eine richtig schöne Rundung. Und dafür muss ich das Papier hier ein bisschen mitdehnen. Und das Reispapier ist natürlich einfach, das dehnt sich ja komplett mit. Und da bin ich mir jetzt nicht sicher, wie sehr sich das Dekoupagepapier mitdehnt. Aber wer es mal ausprobiert, gerne mir mitteilen. Vielleicht probiere ich es auch irgendwann mal aus. Ich habe ja Dekoupagepapier öfters mal gemacht, wenn ich das auf Hati aufgebracht hatte. Gell? Und da habe ich dann schon gemerkt, dass es schon ein bisschen schwierig wird. Könnte man auch anstatt der Kerze mit Heißluftföhn arbeiten? Ja, aber die kleinen Sachen sind natürlich, die fliegen Ihnen so weg. Das ist mit der Kerze also wesentlich einfacher. Wenn Sie jetzt anfangen, da mit dem Heißluftföhn, das fliegt Ihnen alles so weg. Deswegen, natürlich geht das, aber es ist ein bisschen diffizil dann. So, jetzt sieht man das von oben. Ich mache nie alle, sondern ich mache eigentlich immer nur ein paar Blüten, wenn man das jetzt hier sieht. Hier sind ja dieses Hauptblüte und ich mache immer nur ein paar, die ich dann aufklebe, damit dieses Dreidimensionale dann ein bisschen rauskommt. Eine Frage, ja. Gibt es die Folie auch separat im Shop? Ja. Heißt Stempelfolie, glaube ich. Genau, Ist da auch in der Gruppe drin. So, und also heute habe ich schon so geflucht über diese Heißklebefäden, das ist echt der Wahnsinn. Weil diese Blümchen sind ja so fein und so klein und wenn die mal an diesen Heißklebefäden hängen bleiben, dann versucht man diese Heißklebefäden wegzumachen und alle Blumen bleiben da dran hängen und dann hat man sie nur noch am Boden. Also das ist echt, vielleicht kann irgendeiner mal so eine Klebepistole erfinden, die keine
keine solche Fäden macht. Ja, aber jetzt sieht man schon, wie toll das aussieht. Also wenn man hier so ein bisschen so zur Seite geht, da kann man das schon super erkennen. Gell? Also das braucht gar nicht viel und es sieht einfach fantastisch aus. Und da wird jetzt auch noch viel mehr von uns in der Richtung kommen. Und da freue ich mich auch riesig drauf. So, jetzt haben wir mal ein bisschen den Hintergrund gemacht. Also viel mehr mache ich in den Hintergrund nicht. Eine Frage, ja? Kann man die Blumen auch mit 3D-Lack kleben? Kann man natürlich, aber ich sage Ihnen direkt, das ist natürlich, da dürfen Sie nicht drankommen, gell, bis es getrocknet ist. Das dauert ja alles auch, dass es ein bisschen trocknet. Aber wenn man... Mehr Sinn machen würde, die zu bekleben und dann mit 3D-Lack drüber, oder? Warum? Wenn es fertig ist, wenn man die glänzend haben möchte. Achso, nee, ich glaube nicht, dass es jemand ist. Ich glaube, dass es einfach ums Aufkleben hier geht, statt mit dem Heißkleber zu machen, okay. Gell? Nee. Okay, so, jetzt habe ich gesagt, das ist mehr, mache ich hier innen nicht und jetzt fangen wir mal an, hier zu bearbeiten. Und da habe ich ein bisschen was vorbereitet und zwar habe ich mit Hati mir jetzt hier zum Beispiel so einfach nur ein bisschen rund gemacht und habe mir so eine Art Vase hier gestaltet. Das ist noch ein bisschen feucht, aber die kann man, glaube ich, schon mal anmalen. Sehen Sie, wenn man hier diese Vase sieht, ist einfach nur eine Kugel gewesen und dann habe ich hier ein paar Striche reingemacht, dass sie einfach so ähnlich aussieht wie da. Jetzt muss ich die noch ein bisschen anmalen, dass die ein bisschen passend ist und dann werde ich die hier und hier draufsetzen oder erstmal hier mit Blumen bestücken und dann werde ich sie da draufsetzen. So, um jetzt ein bisschen an diese Farbe ranzukommen, benutze ich das, was ist das, dunkelbraun und wieder den gelben Sand und ein bisschen cremeweiß. Der ist geschlossen hier. So. Und mische mir hier ein bisschen gerade was zurecht, damit das gut aussieht. Mal gucken, was man da so braucht, um das, ja, das ist schon, kommt dem Ganzen schon sehr nahe. Kann man richtig schön mit ein bisschen, das ist jetzt dieser gelbe Sand, den ich hier drauf habe. Und jetzt gehe ich nochmal mit diesem Touch, mit dem dunklen, hier unten. Ja, das kommt dem Ganzen schon nah. Braucht man gar nichts Dolles machen. Und nehme auch direkt den zweiten, mache den zweiten auch. Dann habe ich wie so hier meine Blumentöpfe, wo gleich die Hortensien auch nochmal reinkommen, gerade mal ein bisschen selbst gemacht. Nochmal hier ein bisschen unordentlich das Braun drauf, damit das halt einfach auch so alt aussieht wie auf dem Bild. So, okay. Jetzt machen wir das direkt wieder zu. Und hier auch. Mal ganz kurz anföhnen, dass das schneller trocknet. Und eine Frage, ja. Kann man Hati mit Ölfarben einfärben? Ja. Aber nicht jetzt das Hati an sich einfärben, sondern mit Ölfarben anmalen, wenn es Hati getrocknet ist. Nicht, dass wir uns da jetzt falsch verstehen. Sie können da nicht Hati jetzt reingeben und das mit zusammen mischen mit dem Hati und dem Ölfarben. Das geht nicht. Weil Hati ist auf Wasserbasis, da können Sie ein bisschen Farbe mit einmischen, das funktioniert, aber keine Ölfarbe. So, jetzt machen wir hier weiter. Jetzt machen wir jetzt hier diesen Blumen, sage ich jetzt mal, wie so Blumen hier drauf. Da nehme ich jetzt wieder meine Blätter zuerst. Und dann habe ich ja hier, wie man das am besten... Eine Frage zur Stempelfolie. Funktioniert die auch mit Teilen aus Kartensets? Mit Teilen aus Kartensets. Kann man da die Stempelfolie auch benutzen? Meinen Sie jetzt, dass man aus dem Papier, dass man normales Papier jetzt da drauf tut? Ja, das ist das Gleiche. Das gleiche Problem sehe ich da, wie man mit dem
Decoupage sieht, weil das Papier, wenn sich das gar nicht dehnt, dann wird sich das in dem Moment, wenn man ja, das hier macht, was ich jetzt mache, dieses Biegen macht, in dem Moment wird das Papier sich dann von der Folie lösen oder halt reißen. Weil, oder reißen, genau. Ja, weil es sich ja halt nicht mitdehnt. 180 Gramm, ne? Ja. Nee. So, jetzt mal bitte kurz von vorne, dass man das sieht. Sehen Sie, jetzt habe ich so Blätter hier an diesen Topf gemacht und jetzt kann ich mit den Blüten beginnen. Was man auch machen kann, man kann jetzt noch mal so eine Kugel aus Hati machen und da drauf setzen. Das mache ich jetzt auch, weil ja so eine Hortensienblüte ist ja rund. Okay. Ein bisschen Frage, was kann man mit der Stempelfolie noch alles machen? Man kann sie zum Beispiel bestempeln. Man kann sie zum Beispiel bestempeln, dafür hatten wir sie ja. Wir haben sie ja früher bestempelt und zwar, vielleicht können Sie sich noch erinnern, ist es denn wahr? Moment, jetzt ist dieser Kleber eingetrocknet. Können Sie sich noch erinnern, dass wir wir hatten einen Stempel mit so Filmstrip drauf, mit so einem Filmstreifen drauf. Und diesen Filmstreifen haben wir da drauf gestempelt mit Archival. Nee, und mit Stelson ging besser und haben dann das ausgeschnitten und halt warm gemacht und durch dieses Warmmachen hat sich dann das so gedreht, wie wir das halt gerne benutzen, wenn man so einen Filmstrip halt macht, so einen Filmstreifen. So, jetzt haben wir da, das ist meine Hortensienblüte und jetzt geht es wieder los, dass ich ein paar Blüten fertig mache. Und jetzt diese Hortensienblüte damit fertig mache. So. Die Blüten tue ich immer von oben einfach eindrücken, damit sie halt wegstehen. Und die Blätter, die mache ich immer andersrum. Das heißt, dass sie nach außen gewölbt sind. So, jetzt kann man mal ein bisschen kleben. Ich klebe jetzt mit Heißkleber, aber das kann man natürlich jetzt hier auch mit einem normalen Papierkleber kleben. Gell? Ich mache das jetzt mit Heißkleber. Wenn Sie das zu Hause machen, wäre es auch besser, wenn man das Hati erst ein bisschen trocknen lässt. Aber ich habe das heute schon mal gemacht auf das nasse Hati und es geht. Also warum denn nicht? Trocknet es halt hinterher. So. Und weil diese Runde macht mir jetzt diese Hortensienblüte. Ja, jetzt haben wir wieder diesen Klebefaden. Und diese kleinen Blütchen kann man jetzt immer alle da so reinsetzen. Und dann hat man irgendwie wirklich so einen Topf mit, sag ich jetzt mal, mit kleinen Blüten. Wie mit einer Hortensie. So. Jetzt machen wir noch ein bisschen an der Seite. Ich mache es nicht komplett rund, weil so weit sieht man gar nicht, sondern ich mache eigentlich nur so, wie weit man das auch sieht. Und werde jetzt gleich da hinten aber noch ein Blatt dran setzen, was dann auch so ein bisschen hoch steht, wenn man das jetzt hier anguckt. So, jetzt haben wir noch ein kleineres Blättchen hier. So. Und machen das Ganze halt von dieser Seite. Und das könnte man jetzt zum Beispiel, dass das ein bisschen absteht. Eine ganz andere Frage, gibt es demnächst wieder neue Moldformen? Ja, an Weihnachten. An Weihnachten gibt es neue. Also vor Weihnachten gibt es keine neuen mehr. Also an Christmas in July ist das ja. Bei uns ist das ja schon früh genug. Im Juli gibt es neue Moldformen. So. Und jetzt machen wir das hier dran. Jetzt haben wir unseren, sage ich jetzt mal, wir gerade von vorne machen, jetzt haben wir unseren Topf, gell, mit den Hortensienblüten haben wir jetzt schon fertig. Und den setzen wir jetzt hier rein.
Da muss ich jetzt, ich muss das aufstellen. Deswegen, jetzt werdet ihr das nicht sehen gerade. Ich muss das jetzt mal gerade aufstellen. Eine Frage. So, jetzt mal bitte von vorne, dass man das sieht. Genau, dass das ein bisschen besser sieht, dass man das ein bisschen so. Ja, sprich. Gibt es eine Alternative zum Embossingstift? Eine Häkelnadel vielleicht? Zu dem Stift hier. Ja, da kann man alles probieren, was rund ist. Da geht bestimmt auch die Rückseite von einer Schere. Muss man halt ein bisschen gucken. Also das um die Blüten so reinzudrücken, da sollte man dann vielleicht eine Rückseite eines Kulis oder so nehmen. Das sollte schon kleinrund sein. Und sonst braucht man etwas größer. Also für die Blätter geht bestimmt die Rückseite einer Schere auch. So, jetzt haben wir auf jeden Fall diesen ersten Topf haben wir und jetzt gestalten wir das weiter. Jetzt lege ich das mal hier hin, dann können Sie das wieder besser sehen, weil was ich jetzt so ein bisschen aufklebe, das geht auch so. Das heißt, jetzt mache ich erstmal nochmal hier unten ein Blatt und zwar eines von diesen größeren Blättern nehme ich jetzt hier. Das mache ich jetzt gerade warm und biege das so richtig so schön und setze das da nach hier. Und dann setze ich davor. Jetzt müsst ihr von oben kommen, weil sonst sieht keiner was. Danke. So, jetzt haben wir das Blatt hier. Und jetzt kann man sich überlegen, wir haben ja diese schönen Bögen, wo die Bücher drauf sind, wo die Noten und so alles ist. Und das werden wir jetzt ein bisschen benutzen. Das heißt, fangen wir mal ein bisschen mit den Büchern an. Die Bücher haben wir natürlich wieder mit einfacher, sag ich jetzt mal, Pappe gemacht, hier, wie man es hier innen sieht, aber das sieht kein Mensch. Deswegen kann man sich da viel Arbeit sparen, wenn man das mit der Pappe macht. Jetzt setzen wir das hier rein. Eine Frage. Ja. Wann sind wir wieder in England auf Sendung? Tja, wenn wir das wüssten. Wir müssen mal schauen, wie wir das. Ja, das bestimmt, man hat es ein bisschen mitgekriegt. Mein Mann ist schwer erkrankt und deswegen kann ich ihn nicht alleine lassen. Und solange dieser Zustand so ist, kann ich nicht nach England. Das heißt aber, sobald... Aber wir werden demnächst, hoffentlich, wenn alles klappt, ein paar Let Leonie Loose Stunden machen. Ja, genau. Also wir haben hier so gesprochen, dass Leonie ein bisschen was übernimmt für uns. Und jetzt muss man halt einfach ein bisschen schauen, wie das gesundheitlich weitergeht, dass ich dann auch wieder selber kommen kann. Aber im Moment geht das leider nicht. So, sehen Sie, jetzt fangen wir an, so diese Bücher ein bisschen hier noch hinzutun. Und dann haben wir ja auch muss ich mal ein bisschen unsere schönen Schriften, diese Dokumente, die benutze ich ja auch immer sehr gerne. Die sind halt einfach ausgeschnitten, dann sind sie angeraut, außen ein bisschen braun gemacht und die setze ich jetzt auch so hin, dass sie am Rand hinten ein bisschen hoch stehen und dass sie sich so ein bisschen verbinden hier. Jetzt sieht man das gut da. Jetzt können wir zum Beispiel auch unseren Kerzenleuchter wieder mit integrieren, das passt auch immer. Frage, gibt es im März auch einen Livestream? In 2 wird es im März geben, 2 Livestreams. Und wir machen am 4. kommt der erste Livestream und wann kommt der nächste, Herr Gneiting? Ich weiß es nicht genau. Haben wir, glaube ich, noch nicht ganz festgelegt. Ja fragt, aber so ab um 20, ja. Glaube ich. Ja, ja. So, jetzt machen wir dann nochmal die Bücher hier hin und dann fangen wir nochmal mit den Blüten an, mit den Hortensien. So, jetzt, das kann ruhig aufstehen, hier können wir noch einen so hinsetzen. Und jetzt werden wir das Ganze noch ein bisschen wieder verbinden. Das heißt, wir nehmen jetzt wieder ein paar von, zuerst, ich mache immer am liebsten erst die Blätter und fange dann an. Und Frage, wird es dieses Jahr Molds zu Halloween geben? Oh, haben wir noch keine Idee gehabt bis jetzt. Vielleicht.
Soweit sind wir noch gar nicht. Bis jetzt sind wir bei, also Christmas in July, das ist das, was wir bis dato zuletzt geplant haben. Also Herbst ist noch alles offen. Da kann noch jede Menge kommen. So, jetzt machen wir hier ein Blättchen und dann wieder Blüte. Also auch hier tue ich dann immer noch ein bisschen diese Blüten verteilen, dass ich die auf, zum Beispiel wie hier mit den Blättern, auf die Bücher, dass sich das Ganze alles noch ein bisschen mehr verbindet mit dem Bild im Hintergrund und dem Ganzen hier vorne. So, zack, da haben wir nochmal. Hier kann man zum Beispiel auch noch, das mache ich auch jetzt gleich, ein bisschen so Moos noch hinbringen, damit das auch noch ein bisschen da, nicht ganz, die Dinger weg, die Tannennadeln so ein bisschen weg und dann kommt da wieder ein schönes großes Blatt hinten. So. Und dann fangen wir an, dass wir das Ganze dann auch mal, jetzt machen wir hier ein Blatt, hier, ein bisschen verbinden mit dem Rand. Also ich finde das auch immer schön, wenn diese Blumen dann auch noch ein bisschen am Rahmen zu sehen sind. So. So. Okay, jetzt zeige ich es mal gerade von vorne. Jetzt haben wir das hier innen reingesetzt. Halt, hier ist es jetzt dieses etwas dreidimensionale, was man sieht. Hier sind diese Blätter, die sind dreidimensional und das Ganze hier unten auch noch ein bisschen mit dem Blumentopf da und dann halt hier diese Flaschen und das Ganze. So, und jetzt gehen wir noch ein bisschen an den Rahmen draußen. Das heißt, da fange ich dann an, wenn ich das hier alles habe. Hier zum Beispiel, dass man sagt, okay, wir gehen dann noch hier um die Ecke. Wenn man das hier so sieht, gell, da ist ja so wie abgebrochen. Das bedeutet, da machen wir jetzt noch ein paar Blümchen hin. Ich mache jetzt mal ein paar am Stück wieder, dass wir dann schneller sind mit dem. Ich habe schon dann angefangen, mit beiden Händen zu arbeiten. Und nicht nur rechts, dass man mit einer Hand, dass man das nicht immer ablegen muss, sondern einfach hier. So. Ja, es wird schöne Weihnachtsmauls geben. Ich weiß gar nicht, Sam, wie viel sind das, die wir jetzt an Weihnachten kriegen? 12. Nein, sag ich denn ernst? Nee, der kann einfach nie ernst sein, der Kerl. Ist es denn wahr? Ist es denn wahr? Ich habe auch ein Glas Rotwein in der Hand. Ja, genau. Und das ist nicht dein erstes. Oder? Das ist auf jeden Fall erste Flasche. Jetzt fast angebrannt. So. Okay, jetzt gehen wir hier und gehen hier mit an die Seite. Und machen die kleinen Blümchen erstmal ein bisschen noch hier rüber. Also wir gehen über den Rand. Das sieht nämlich dann auch schön aus. So. Die Frage kommt, ob du die Moldform jetzt schon zeigen kannst. Nee, kann ich nicht. Oh, Kann ich hätte die nicht. gezeigt. Ja, ja. Gerade du. Gerade du. Derjenige, der immer schimpft. Ich hätte alle 12 heute gezeigt. So. Dann nochmal hier. Dann enden wir das mit
So, jetzt haben wir, wenn man das jetzt sieht, jetzt haben wir da so ein bisschen um die Ecke gemacht und auch noch ein Blättchen. Und jetzt würde ich sagen, ich habe es jetzt, nein, so ist gut, so sieht man das. Ja, ja. Quatsch du ruhig weiter, du passt ja eh nicht auf, oder? Ich bin sowas von gespannt. So, jetzt fangen wir an, jetzt machen wir hier draußen noch ein bisschen. Das heißt, fangen wir mit dem ersten Blatt, setzen das hier hin. Das Schöne ist, wenn man mit dem Heißkleber arbeitet, dass der ja auch heiß ist und dadurch kann man, das biegt das Ganze dann hier auch noch, kann man dann an diesen Stellen, wo der Heißkleber ist das schön, sage ich jetzt mal, um diese Oberfläche hier biegen und dann andrücken, damit es da klebt. Das ist dann relativ einfach, wenn man das so macht. So, jetzt machen wir hier aber mal ein paar helle Blüten. Jetzt haben wir da hinten die dunklen, jetzt machen wir hier ein paar helle. Und dann haben wir es auch schon gleich. Keine Frage, das ist doch toll. Doch. Dann sprich. Alle wollen die neuen Molds sehen. Nee. Die sind noch gar nicht zu sehen. Nein, also nein. Die sind noch in der Arbeit. Also Wir haben nur die ersten 3D-Modelle bekommen und das muss noch ganz viel dran geändert werden. Das ist ja nicht so, dass man da was macht und das ist direkt von Anfang an in Ordnung, sondern da wird ganz viel immer wieder verändert und neu gemacht. Das heißt, wenn die ersten Formen kommen, dann machen wir 3D-Modelle da draus und dann wird da ganz viel immer wieder geändert, bis das dann so weit ist, dass wir sagen, okay, davon lassen wir die Molds machen. Das geht alles nicht so schnell, leider. Schöner wäre es, wenn es immer direkt perfekt wäre, ist aber nicht. So. Na. Ein kleines blaues Blättchen hier und dann gehen wir vielleicht noch da oben und dann Frage, haben wir das hier. Gibt es das Maritimpapier auch als Dekoupagepapier? Nein. Wir haben ja das Maritim als Wassertransfers gehabt. Das ist ja mehr oder weniger, sage ich jetzt mal, für große Objekte, dass man da schon in der Richtung arbeiten kann. Und jetzt haben wir gesagt, dann für die Kartenbastler gibt es jetzt halt nochmal Maritim als Papierset. Weil da war ja schon, wo wir die Wassertransfers hatten, war ja schon immer die Frage, gibt es jetzt ein Papierset dazu? Dann haben wir gesagt, dann machen wir ein Papierset passend dazu. So, noch ein bisschen hier. Wenn du, Sam, mal da hinten auf das eine, wir haben ja jetzt hier, haben wir für die Stempelfolie ja diese Blümchen auf dem Reispapier extra ausgeschnitten, dass man das machen kann. Man kann aber auch jedes Reispapier, was man so hat, ich habe ja da dieses eine Reispapier mit den Flaschen, einfach selber nochmal aufgeklebt und Teile davon dann mit dieser Stempelfolie gemacht. Also wenn Sie jetzt so auch noch anderes Reispapier haben, was kann man natürlich alles irgendwie dafür benutzen. Nur weil man halt jetzt, wenn man so mit so kleinen Sachen arbeitet, braucht man halt so wahnsinnig viele. Und deswegen habe ich gesagt, nee, dann... Ja, genau. Ich glaube, weiß gar nicht, ob man das sieht. Und zwar ist das auch, diese Flaschen, die sind auch 3D-mäßig gemacht. Das heißt, die habe ich alle ausgeschnitten auf diese Folie und habe die dann auch nochmal so ein bisschen 3D-mäßig da drauf. Eine Frage nochmal, ja. Womit werden die Blüten auf die Folie aufgeklebt? Mit normalem Decoupagekleber. Also das Reispapier mit den Blüten und den Blättern drauf wird mit normalem Decoupagekleber auf diese Stempelfolie aufgeklebt. Und ob Sie jetzt dann mit dem Decoupagekleber nochmal drüber gehen
oder ob Sie das einfach nur so lassen, matt lassen, das ist dann Ihnen überlassen. Ich habe es matt gelassen, also nicht nochmal bin nicht nochmal darüber gegangen. So, jetzt haben wir es gleich. Jetzt machen wir noch ein bisschen hier. Dieses große Blatt, weil das ist auch immer schön, wenn man jetzt zum Beispiel das hier mal so von innen so ein bisschen rausgucken lässt. Also ein bisschen, als würden die Blüten oder würde das Ganze da so ein bisschen hier innen drin noch so. Hat man dann so von innen und von außen so. Macht man noch 1, 2 Blüten hin. Und dann würde ich sagen, haben wir diese Shadowbox fertig. Dann gucken wir mal, das bleiben bei mir an diesen Fäden alles hängen. Meine Lieblingsbeschäftigung. So. Noch ein paar. Dann kann man überlegen, ob man jetzt dann zeige ich Ihnen mal gerade, wie man da so das verlängert mit dem Malen. Gell? Ich glaube, das ist bestimmt auch noch interessant. Und dann machen wir die andere Technik. So. Eine Frage, ja. Könnte man die Stempelfolie noch mal zeigen, wie die aussieht? Ja, kann ich zeigen. Na. So, ich glaube, das reicht. Jetzt drehen wir das um nach vorne, dann kann man ein bisschen die letzten Fäden hier wegmachen. So. Und dann hat man das eine richtig schöne Shadowbox, wo man mit diesen Blättern nochmal hier unten, hier den Blumentopf. Man könnte auch Licht reintun. Wie bitte? Man könnte auch Licht Genau, man kann auch Licht reintun. Du hast ja in eins da Licht rein gemacht. Ach, stimmt. Also gerade für dunkel ist das auch schön, wenn man das macht. Also das heißt, wenn so das abends so ein bisschen da leuchtet. Also da kann man richtig schöne Dinge mitmachen. Und wenn Sie das jetzt, sage ich jetzt mal, auf diese Schilder macht, dann geht das halt genauso. Es ging ja jetzt nur darum, wie funktioniert das, wie macht man das. So, jetzt machen wir das an die Seite und dann gibt es auch noch immer so diese typische Frage. Noch eine kurze Frage. Ja. Könnte man diese Technik auch mit Text anwenden? Mit? Text. Das gleiche wie vorher, die Frage war ähnlich mit Papiere. Ja, wenn diese Tags aus Papier sind, ist das... Ich glaube, es geht um unser Text, ob unser Text auf die Folie geklebt werden, richtig? Ja. Ja, es ist immer das Gleiche. Wenn Sie Papier aufkleben und je fester das Papier ist und das Papier sich nicht mitdehnt, wenn man diese Folie biegt, dann reißt das Papier oder das Papier löst sich von der Folie. Das heißt, je weniger sich das Papier dehnt, umso schwieriger wird es. Also bevor ich jetzt ein Papier von einem Kartenset nehme, was sich so gut wie gar nicht dehnt, nehme ich auf jeden Fall eher das Dekoupagepapier, weil das Dekoupagepapier dehnt sich ja aus in dem Moment, wenn man es in Wasser legt. Also das hat ja schon diese, sag ich jetzt mal, schon diese das ist die Dehnqualität. Also das geht auf jeden Fall eher wie ein normales Papier. Nur auch das Dekoupagepapier, wenn es aufgetragen ist, ist eigentlich nicht weiter dehnbar. Aber ich glaube, dass das eher funktioniert wie normales Papier, also mit Decoupage. Aber auch hier dürfen Sie das nicht so, wie ich das jetzt mache, sondern das Decoupagepapier muss in Wasser gelegt werden, dann wie ganz normal, wie Sie Decoupage aufbringen, also Wasser legen, Decoupagekleber auf die Folie, jetzt nochmal, wie die Folie aussieht. Jetzt habe ich also ja, da ist es jetzt aufgeklebt und auch schon getrocknet. Also die Folie, das ist halt einfach eine durchsichtige Folie. Also, weil eben gefragt wird, wie sieht diese Folie aus. Ja. Und die Folie kann man extra kaufen, aber wenn man diese Bogen kauft, ist der Folie schon dabei. Genau. Zweimal. Ja, genau. Also wenn man der Reispapier-Set kauft, sind auch 2 Folien schon drin.
So, okay. Jetzt wird auch immer wieder gefragt, wie das funktioniert mit diesem, wenn man das, halt jetzt zum Beispiel das Stück Reispapier hier hat und das Schild ist ja viel größer, wie male ich das jetzt weiter? Und jetzt zum Beispiel diese beiden hier, die können wir jetzt mal rasch weitermalen, dass Sie einfach mal sehen, wie man das macht. Also das ist relativ einfach. Ich gucke halt immer, welche Farben da sind und versuche das Ganze dann irgendwie miteinander zu verbinden. Und für diese beiden Schilder benutze ich diesen gelben Sand, das dunkelbraun. Ich brauche ein bisschen Grau, ganz, ganz wenig Grau. Müssen Sie mal gucken, ob Sie vielleicht dieses graue Gesso haben oder vielleicht, weil da braucht man wirklich wenig, also wirklich minimal, ein bisschen Grau. Und nehmen das Cremeweiß. So, das sind diese Farben, die ich dafür nehme. Nehme dann einen Pinsel und gehe eigentlich so los, dass ich erstmal hier ein bisschen mehr Weiß hin tue. Jetzt ist das... Genau, also ein bisschen weiß und dann gehe ich hier rein in dieses Sand und dann sieht man schon hier, dass ich jetzt schon zum Beispiel diese Farbe hier schon habe und gehe auch dann, ich male jetzt nicht so dieses Perfekte, sondern sehen Sie, ich tupfe dann hier so ein bisschen, dass ich das so ein bisschen passend habe und jetzt brauche ich diesen Touch Grau, weil hier oben, da ist das ein bisschen mit diesem Grau und jetzt kann ich, wenn ich da noch mal ein bisschen mehr hier ein bisschen wie das härtere Weiß, nehme ich hier und dann kommen wir jetzt schon in diesen Bereich, wo wir dieses Braun brauchen und ich gehe immer erst daneben hier, um so zum Beispiel hier zu gucken, ja, da kann ich das jetzt hier in diese Richtung machen, jetzt kann ich nochmal hier darüber und dann tupfe ich das hier, die habe ich jetzt noch ein bisschen gelb, weil man sieht das hier und jetzt geht das eigentlich schon in das ganze dunkelbraun hier rein. Da kann man dann auch noch ein bisschen, wenn einem das nicht dunkel genug ist, kann man hier noch ein bisschen schwarz machen. So. Jetzt mache ich das so und hier auch. Habe ich jetzt erstmal dieses Grund, sage ich jetzt mal, diese Basis hier gemacht. Und jetzt nehme ich meistens ein Tesa Crepe, weil das ist alles so perfekt. Und tupfe da jetzt nochmal so drüber, dass ich das, Sie sehen, diese Farbe wird aufgenommen und wird dann nicht so hier, sage ich jetzt mal, hier so ein bisschen übertragen, aber halt nicht so super ordentlich. Jetzt gehen wir weiter runter, das heißt, jetzt habe ich hier nochmal ein bisschen dunkelbraun, das nehme ich jetzt für hier, weil ich das Ganze hier jetzt damit ein bisschen anmale und auch dieses, sage ich jetzt mal, ein Regal, male ich damit an und das auch von oben, weil ich muss ja hier nachher was drauf tun und das sollte dunkel sein und da sieht man auch schon, dass es mir nicht dunkel genug ist, dass ich jetzt hier auch ein bisschen mit Schwarz arbeiten muss, das heißt, ich muss hier ein bisschen Schwarz noch dazu tun. Jetzt gehen wir erstmal wieder ins Helle rein, weil das hier unten, dass wir hier wieder so ein leicht mit Gelb auch machen, dass wir hier so ein bisschen ins Helle reingehen. Oh. Wichtig ist, dass Sie grundsätzlich nicht so perfekt malen. Ja, wir wollen jetzt hier das nicht so super perfekt haben, weil diese ganzen Dinge sind auch nicht perfekt. Ja, dass man das also ein bisschen so, wir gehen jetzt da gleich nochmal drüber, so, jetzt trocknen wir das gerade mal kurz an. Und dann gehen wir direkt noch einmal darüber. Und ich hole mir mal gerade hier so, schwarz, damit ich ein bisschen das, wie so ein bisschen Schatten da noch machen kann. Na. So. So, jetzt habe ich hier das Braun nochmal. Und nehme da ein bisschen Schwarz dazu, sehen Sie, dass ich das jetzt hier richtig dunkel habe. Und weil das ist ja hier so richtig dunkel und jetzt kann ich mir hier da so auch ein bisschen, jetzt gehe ich auch wieder raus, ein bisschen mit Wasser und kann mir jetzt hier so ein bisschen das etwas dunklere machen.
Und auch hier gar keine Frage, gibt es doch gar nicht. Welches Material war nochmal das Brett? Das ist MDF, diese Bretter sind MDF, das sind MDF-Bretter. Was ich jetzt hier habe, gehe ich mal von aus. Ja. Oder? Ja, gut. Da ist nur eine Frage, wurden die Perlmuttfarben, die zu HSE geliefert wurden, auch für die Reispapiersets Hortensie benutzt? Nein. Da sind keine Perlmuttfarben drauf, nein. Nein, nein. Blau meint sie vielleicht, aber nein. Nein, nein, nein. So. Jetzt kommt das. So, jetzt muss ich ein bisschen hier, ich mache das helle und noch ein bisschen. Ich stupfe das jetzt mehr oder weniger so ein bisschen hier so, damit ich hier jetzt nicht das so perfekt habe, sondern dass ich das auch hier, genau, so. Eine Frage, Ja. könnte man mal Bügelmotive mit alten Segelschiffen oder maritimen Motiven herausbringen? Wahnsinn. Ah, okay. Ja, wir haben irgendwann mal Bügelmotive wieder weg, also nicht mehr gemacht, weil es irgendwie nicht mehr gewollt war. Und es ist möglich, wenn jetzt die Zeit ist, dass man wieder Bügelmotive haben möchte, können wir das mal wieder überlegen, das ins Programm aufzunehmen. Wir haben ja eine ganze Zeit lang Bügelmotive gehabt und dann haben wir es nicht mehr gemacht. So, jetzt kann man, glaube ich, ziemlich gut sehen, was man erreicht durch dieses Stupfen, dass man hier so einen kompletten Hintergrund bekommt, ohne dass man das jetzt gut malen muss, sondern das ist einfach jetzt so, okay. Da hat man, das lassen wir jetzt trocknen. Hier gehen wir ja, wenn es trocken ist, mit der Trockenpinseltechnik und die Seiten sowieso. Hier außenrum würde ich noch mit Braun machen, das mache ich aber jetzt nicht, das dauert zu lange, weil ich muss das so perfekt machen und dann dauert das Ganze ein bisschen länger mit. Ich habe allerdings, könnte ich die... Wird es noch weitere Perlmuttfarben geben? Ja, auf jeden Fall gibt es wieder Perlmuttfarben, natürlich. Wir haben ja immer, wir hatten ja Weihnachten auch Perlmuttfarben. Die gibt es ja auch noch bei uns, die kommen alle wieder, ja natürlich. Eine Frage, aus welchem Material besteht das Ablagebrettchen? Das ist einfach Hartschaumplatten. Das können Sie aus dem Stück Pappe machen. Das sind einfach Hartschaumplatten. So. Ich glaube, das ist jetzt gut. So, ja, da haben wir auch diese Seite wieder mitgenommen. So, jetzt tue ich das zur Seite, das trocknen wir, dann machen wir das. Hier das ist alles wesentlich heller. Da muss ich jetzt mal gucken, dann wieder ein bisschen Grau rein. Ja, wenn man das hier sieht, ja genau, hier das funktioniert mit dem Grau. Hier muss man ein bisschen mehr in dieses Braun wieder reingehen. Ja, kann auch dieses... Ja. Und hier unten wird es gleich wieder ganz dunkel werden. Und hier haben wir wieder mit ein bisschen mehr Grau zu tun. Gell? Und auch hier kann man sehen, dass wenn man diesen Pinsel nicht ganz umrührt und dann so einfach ein bisschen stupft, dann hat man eigentlich fast automatisch einen tollen Hintergrund. Da braucht man gar nicht mehr viel machen. Eine Frage? Ja. Kannst du noch mal kurz erklären, wie du die Blümchen gemacht hast mit der Stempelfolie? Moment. Mit dem Reispapier. Wurde ausgeschnitten. Die Frage war, ob die ausgestanzt wurden. Nein, die sind ausgeschnitten. Das heißt, Moment, Sekunde. Ich mache jetzt hier unten und dann gehe ich noch mal gerade dahin zurück. Dann kann das so lange da trocknen. Okay? So. Ich mache das Regal hier wieder etwas dunkler. Und dann
Gehen wir noch mal gerade zu diesem Blümchen zurück. Bis dahin kann das trocknen. So, sind ein bisschen. Und noch mal ganz kurz mein Stückchen legen hier. Ja. Ja, okay. Und hier. So, okay, das ist auch in Ordnung. Und jetzt ganz kurz zurück zu unserer Stempelfolie. So, das ist die Stempelfolie. Die Stempelfolie und dazu gibt es, das ist nur jetzt der halbe Bogen, dazu gibt es diese Reispapierbogen. Sie nehmen den Reispapierbogen und kleben den mit dem normalen Decoupagekleber, matten Decoupagekleber hier auf. Anschließend lassen Sie das Ganze trocknen und dann nehmen Sie eine Schere, ich mache das jetzt gerade mal so grob, nehmen Sie eine Schere, schneiden halt diese Blätter bzw. die Blüten aus. Hier habe ich von oben keinen Decoupagekleber genommen. Das ist Ihnen aber selbst überlassen, ob Sie das mit Kleber oben drauf machen, dann ist das Ganze etwas glänzender. Wenn Sie das so matt haben wollen, wie ich das jetzt gemacht habe, ist das ganz einfach nur von unten aufgeklebt. So, dann nehmen Sie eine Kerze, nehmen das Blatt oder irgendein Blatt. Wo ist jetzt meine Prägefolie, die ich eben hatte? Oh, hier drunter. Ja. Brauchen eine weiche Unterlage und brauchen irgendeine Art Prägestift. Gehen mit der Folie nach unten über die Kerze und dann können Sie das einfach hier so drücken und dann haben Sie sofort dieses schöne gebogene, und das ist auch direkt ganz hart, schöne gebogene Blatt. Frage beantwortet? Ich glaube schon. Gell? So, jetzt gehen wir wieder zurück zu unserem Schauen, zu dem Teil hier, trocknen das mal gerade an. Welches hatten wir zuerst gemacht? Das andere, gell? Dann können wir das andere vielleicht schneller machen. Gell? Ja. So, und jetzt, um das jetzt hier ein bisschen passend zu machen, also nachher gehe ich hier sowieso mit der Trockenpinseltechnik drüber, damit das ein bisschen weiß ist, habe ich zum Beispiel jetzt mir mal so eine Flasche hier aus Harti gemacht. Das ist noch nicht, die ist noch nicht ganz trocken, aber die geht auf jeden Fall schon. Und wir haben ja diese Labels. Ich muss mal gucken, mit was ich die am besten aufklebe. Normalerweise wäre es, glaube ich, besser mit Papierkleber, aber das wird zu lange dauern, bis das trocknet. Versuchen wir es mal mit Heißkleber. Ob das funktioniert, wenn ich das hier aufklebe. Oh ja, funktioniert. So, kann man hier, jetzt sollte man natürlich hier oben irgendwas noch anmalen. Mal schauen, ob jetzt noch genügend an meinem Pinsel dran ist. Nee. Wenn man den nicht ausgewaschen haben will, dann ist er ganz schnell ausgewaschen. Gell? Mal gucken, ob wir da noch ein bisschen was hier drauf kriegen. Ein bisschen was Wässriges auf diese Flasche. Und dann trocknen wir das direkt wieder ab, damit die nur einfach nicht so sauber aussieht. Ja, das geht doch schon. So,
Soll natürlich ein bisschen vorsichtig sein, weil das war jetzt noch gar nicht trocken. Diese Flasche, die ist noch nass ein bisschen. Besser ist, wenn Sie das machen und lassen Sie es ganz gut trocknen. Aber sieht trotzdem schon mal gut aus, finde ich, diese Flasche. So, dann haben wir natürlich Bücher. Können wir mal ein bisschen gucken. Dann haben wir natürlich unsere Teile hier, die natürlich auch super passen. Dann kann man vielleicht mal so ein bisschen was anderes mitmachen. Ein bisschen, ja, so nicht so ordentlich. Ja, das geht. Einfach, dass man die irgendwie faltet, nicht so ordentlich faltet und dann da oben aufklebt. So, das verbindet sich ziemlich gut, wenn man das jetzt hier sieht, weil das die gleichen Farben sind. Kann ruhig auch so ein bisschen abstehen hier und dann mal halt ein bisschen gucken. Was können wir noch da drauf tun? Können auch ein paar von den richtigen kleinen Büchern da drauf machen. Ja, das machen wir auch noch so. Ein paar kleine hier so übereinander. Ich lebe die Heißklebefolie hier. So. Kann man auch so umkippen lassen. Also da kann man jede Menge machen. Und noch eins, was man leicht da unten und leicht so kippt. So. Das ist also hier, das ist dann relativ schnell gemacht. So, und jetzt kann man sogar überlegen, wenn man jetzt guckt, weil man ja hier auch Blätter hat, man könnte jetzt sogar hier nochmal so ein Blatt oder so, ja, ein bisschen was hier so, ich bin gerade am gucken, ob das Blatt zu groß ist oder ob das geht. Doch, da hinten würde das gehen. Könnte man das selbst so nochmal so ein Blatt hier mit benutzen von den Hortensien. Das sieht auch nicht schlecht aus, weil wir ja auch hier diese grünen Blätter haben. Kann man noch mal ein bisschen das kleine, mal gerade schauen, das auf die Schnelle noch eins hier machen. So, ja, oder? Genau, das sieht doch ganz gut aus. Jetzt ziehen wir das noch an. So, und wenn man will, könnte man sogar hier noch was drauf tun. Ich zeige es mal gerade von vorne. Von oben sieht man es jetzt. Genau, dass man das einfach, jetzt hat man da was draufgesetzt. Man könnte jetzt noch mit, wenn man eine alte Kordel hätte, würde ich da auch, weil hier oben so eine Kordel ist, würde ich hier auch noch mal so eine alte Kordel drum machen, ein bisschen. Und das Ganze dann, wenn es jetzt hier getrocknet ist, dann noch mit Trockenpinsel einmal komplett außenrum machen. Aber das muss ich jetzt, glaube ich, nicht zeigen, oder? Kriegen wir das jetzt hier gerade? Dauert ein bisschen, wie getrocknet ist. Was Sie grundsätzlich machen, was ja jetzt auch gar nicht ist, ich habe ja jetzt angemalt, normalerweise lackieren Sie nach dem Anmalen erst einmal komplett. Okay, damit das ist wie eine Schicht ist, weil jetzt haben Sie den Unterschied zwischen dem Reispapier und dem, normal müsste das alles jetzt einmal lackiert werden, das mache ich aber jetzt rasch. Dann können wir nachher noch das zu Ende machen. Pouring Glaze ist hier, das ist relativ schnell, weil es ist schon ein wahnsinniger Unterschied in dem Moment, wenn man das lackiert hat. Wir können gerade beide rasch lackieren, weil dann ist das wie ein Bild. Sonst hat man immer den Unterschied zwischen Reispapier und Farbe. Und jetzt lackieren wir das rasch. So, wo ich jetzt nicht drüber gehe, ist natürlich über diesen Absatz, weil ich da schon das draufgeklebt habe und natürlich auch nicht
über dieses hier unten, jetzt habe ich ja eine Bordüre genommen, weil unsere Elemente ja alle ausverkauft sind, aber da sehen Sie, dass das auch mit einer Bordüre gut geht. So, dann machen wir gerade auch das hier noch einmal, dann kann man das später auch noch fertig machen. Wie viel Uhr habe ich? 34, 26 Minuten. Ja, okay. Dann bräuchte ich jetzt gerade bitte von dir dieses blaue Sheet, Harty, diesen Teigroller, wenn das geht. Das habe ich alles übereinander hinten in den Bastelraum reingelegt, dass wir das holen können. Ja, so weit weg. So, das kann jetzt nach da. So, gibt es noch eine Frage zu dem Reißpapier oder zu diesem 3D-Technik? Nein, oder? Jetzt nicht, nein. Okay, gut. So, hier habe ich meine schönen Sachen gemacht. Diese ganzen, also das ist alles so, das kann man alles wunderbar aus Harty machen. Solche kleinen Teile, die malt man dann einfach an und dann ist das total schön und simpel gemacht. So, um das hier zu machen, dann nehmen Sie, das ist auch einfach, also um jetzt zum Beispiel so einen Krug zu machen, dann nehmen Sie zuerst ein rundes, sage ich jetzt mal, etwas vom Harty, so. Und dann fange ich immer an, dass ich oben etwas hier wegmache, so, dass es rund ist. Ich mache es jetzt ein bisschen auf schnell, das dauert ein bisschen länger, wenn man es anständig macht. Dann gehe ich hier oben mit dann habe ich schon mal diese obere Stelle. So, dann meistens gehe ich auch noch, mache das so ein bisschen so, damit das hier ein bisschen schöner rund ist. Okay, dann hier unten ist es schon schön rund. Und jetzt kann man, wenn man das so hat, kann man zum Beispiel noch hier so einen Ausguss machen, wenn man will. Gell? Das ist so. Aber wenn das nur so steht, sieht das ein bisschen blöd aus. Also nehme ich immer noch so ein... Sam. Ja, okay, Sam hat mal eben alles fallen lassen. Dann nehme ich nochmal so ein kleines Teil und das drücke ich auf etwas, was nicht so non-sticky kräftig ist, das habe ich hier an der Seite, deswegen drücke ich das ein bisschen platt, gell, dass es so platt ist. Und dann nehme ich diesen 3D-Kleber und, oh Gott, nicht 3D, den Expresskleber, der mal wieder eingetrocknet ist. Wie soll es auch anders sein? So. Und klebe das unten drunter. Und durch dieses hier drunter kleben, sehen Sie, sieht das so toll aus, weil einfach dieser Krug sieht das so schön aus, wenn das hier nochmal da drunter, dieses kleine Stückchen. So, und wenn ich jetzt hier noch leg's mir, ja, du wartest, ja, so. Und es wird halt so ein kleines Teil und dann setzen Sie das hier unten dran, da brauchen Sie auch nicht kleben, da muss man nicht kleben, aber hier unten muss man meistens ein bisschen kleben. Das heißt, dann kann man das hier so und dann setzt man das hier dran, wenn man will, so. Ja, und dann kann man, wenn man will, das auch noch zum Beispiel hier so rumdrehen und dann hat man so diesen kleinen Krug halt, gell? Oder man schneidet das hier einfach ab. Okay, so wie man will und dann kann man das Ganze hier auch noch ein bisschen perfekter machen. So, das Ganze lassen Sie trocknen und dann haben Sie mal gerade von vorne einen kleinen Krug oder so etwas halt, egal wie. Gibt es eine Million Dinge, wir haben ja auch diese kleinen Flaschen hier so gemacht. Also da können Sie jede Menge Sachen machen, die ganz toll aussehen, wenn Sie die dann in diese Shadowboxen machen. Also da eignet sich Harty ganz toll für. So, jetzt alles, was du hast, fallen lassen. Der Hund ist aufgeschreckt. Alles ist wach.
Ja, das ist groß, deswegen muss ich gucken. Da ich kein Backpapier hier habe, habe ich mir jetzt das hier genommen. Und das kriege ich aber hin. Genau, so, genau, so. Und genau, das kennen Sie bestimmt, Teigrolle, oder? Ist jetzt nicht ganz unbekannt. Und dann nehme ich jetzt etwas von dem hier. Hast du, ja, ich bin am Überlegen, ob man am besten gerade mal zeigt, ich gucke mal gerade, ob ich hier irgendwo was habe, wo ich es drum machen kann. Weil die Frage war ja wegen des Eis, wie dieses Ei ging. Wenn ich ein Ei hole. Ja, irgend so ein Ei, so ein halbes Styropor-Ei, dass man das einfach sehen kann. So, hier muss ich die Dinger sind ein bisschen getrocknet, weil ich das einfach so habe liegen lassen. Das Getrocknete nehme ich jetzt gerade mal zur Seite weg. Und dann muss man das gut kneten hier, mit sauberen Händen, wenn möglich. Mal schauen. So, wichtig ist das jetzt, dass es gut durchgeknetet wird. Und für diese Technik ist dieses etwas trockenere Hati besser geeignet als das silberne. Weil das, oh, jetzt bringst du mir einen Riesenteil hier an, egal. Weil das Trockene nicht so, wie Sie sehen, hier dran kleben bleibt. Ja, jetzt ist das natürlich nicht groß genug hier, was ich jetzt hier habe. Aber es ist wie, wenn Sie Teig machen. Gell? Wenn Sie jetzt Kuchen oder Plätzchenteig auswalgen, nichts anderes ist das. So, und jetzt haben wir das halt ausgewalkt in alle möglichen Richtungen, dass man so viel wie möglich davon hat. Jetzt weiß ich nicht, ob das reicht. Dann habe ich das Ei genommen. Ja, hier reicht es jetzt nicht. Aber um es zu zeigen, reicht es. So, und dann habe ich das unten drunter natürlich Expresskleber. Okay? Dann habe ich das so. Und Sie sehen, dass das Hati natürlich super geeignet ist, um das jetzt wirklich hier um dieses Ei herum zu machen, dass das richtig, richtig schön hier drum ist. Hier habe ich irgendwas, keine Ahnung, was da ist jetzt auch egal. So, dann klebt das ja, weil hier unten drunter normalerweise ja der Expresskleber ist. Und dann kann man alles, was hier auf dieser Seite überschüssig ist, damit man das Ei nachher auch wieder anständig zumachen kann man das hier natürlich ganz einfach mit einem Cuttermesser oder so abschneiden. Gell? Und alles, was hier zum Beispiel nicht reicht, sehen Sie, da schmiere ich einfach ein bisschen das hier drüber, dass ich das komplett perfekt über mein Ei habe. So, und wenn ich dann dieses Rautenmuster haben will, dann nehme ich ein Lineal und dann fange ich an. Das heißt, das müssen Sie aber unbedingt machen, wenn das schon hier drauf ist. Das können Sie nicht machen, bevor Sie das, sage ich jetzt mal, aufbringen, sondern das muss jetzt gemacht werden. Sehen Sie, dann fangen Sie an und dann setzen Sie halt, jetzt mache ich es nicht komplett, einfach so. Also ich habe das, wenn Sie das richtig machen, dann müssen Sie das ein bisschen messen, dass diese Rauten auch alle richtig sind. So, und jetzt können Sie natürlich überlegen, ob Sie, was wir viel gemacht haben, einfach irgendwelche Perlen noch hier reindrücken. Dann lassen Sie das alles richtig gut trocknen, das muss richtig gut getrocknet sein und dann können Sie das anmalen. Und wenn Sie das dann anmalen, malen Sie das genauso an, wie ich das jetzt hier gemacht habe, also wenn das so sein soll wie das, das heißt erst mit Cremeweiß. Gibt es jetzt noch Fragen zu den Blumen, wie die gehen, oder das hatte ich schon mal erklärt, gell? Das muss ich nicht erklären. Und das mit diesem Hintergrund ist auch hinten auf den Spiegeln, das heißt, dieses große viereckige oder auch das runde, das ist immer Hati so ausgewalkt, dann aufgeklebt und dann mit dem Lineal einfach diese Rautenmuster gemacht. Gell? Also es ist immer das gleiche Prinzip. Und wenn das dann getrocknet ist, dann, ich mache das jetzt hier wieder runter, weil das Hati kann man ja noch brauchen. So. So,
weil es hier auch nicht festgeklebt ist. Geht jetzt nur ums Prinzip, wie es geht. Das kann ich jetzt gleich wieder ein bisschen wegtun. Ne, das war das Harte. So. Das müssen wir auch nachher nochmal wieder ein bisschen wegtun. So, jetzt nehmen wir das hier wieder weg, weil jetzt arbeiten wir hier dran weiter, um diesen Effekt zu bekommen. So. Jetzt brauchen wir 2 Sprühflaschen und wir benötigen die flüssige Walnusslasur und dieses Magic Forest. So, und wir brauchen 3D-Pulver. Da. Und eigentlich sollte das alles gut trocken sein, was es nicht ist, aber wir versuchen es jetzt ein bisschen zu trocknen und dann kriegen wir das auch hin. Sie können, also ich habe alles gesprüht, Sie können natürlich diese Lasur auch mit dem Pinsel auftragen und dann abwischen. Dann ist das Ganze nur viel, viel dunkler. Das ist immer das, was man will. Eine Frage, ja. Kann man Harte mit etwas Wasser wieder weicher machen? Nein, womit man Harte aber sehr gut flexibel kriegt, ist ebenfalls mit dem Expresskleber. Das heißt, einfach ein bisschen Expresskleber da rein. Dann wird er sofort weicher, auch klebt wieder ein bisschen mehr zusammen. Das funktioniert, aber wirklich wenig. Ja, ganz wenig. Das ist mir durch Zufall, habe ich das gemerkt, weil ich hatte so ein Ei aufgeklebt und dann habe ich das mit dem Lineal nicht richtig gemacht, dann habe ich das Harte wieder runtergenommen und dann war ja auf dieser Seite dieser Expresskleber drauf. Dann habe ich das einfach wieder neu geknetet mit dem Expresskleber und dann war das super hinterher. Dann war das viel besser, wie es vorher war. Also nur so, es ist durch Zufall gekommen. Aber so wird ja auch mit Kleber gemacht, wenn man das jetzt, es gibt ja viele so komische Rezepte, wie man so eine Paste selber machen kann und da ist ja Hauptbestandteil ist ja auch dieser Kleber, also eine Art Papierkleber. So, jetzt ist hier noch eine Folie drauf. Okay, jetzt gucken wir mal, wie ich das ein bisschen, so, ich brauche ja jetzt nicht viel, um das zu zeigen. Machen wir jetzt mal ein bisschen von der Lasur mit ein bisschen Wasser. Das brauche ich ja nicht viel, das ist ja nur das eine Teil. Also normalerweise mache ich mir mehr, wobei man dann immer darauf achten muss, wenn man dann mehr macht und lasst es stehen, das ist genauso wie der Kleber, dann tut sich ständig diese Düse hier voll machen und dann ist man nur noch dran, diese Düse sauber zu machen. So, jetzt muss ich es allerdings so machen. Ja, genau. Es ist halt wesentlich einfacher, wenn man das sprüht, weil man diese Lasur dann direkt wirklich schön in diesen, sage ich jetzt, in diesen Vertiefungen hat und es bleibt sofort überall wirklich so schön in diesen Vertiefungen hängen. So, das ist aber jetzt ungefähr diese Konsistenz, die Sie brauchen, um das zu machen. Ich kann jetzt so rum nicht, weil ich habe hier einfach zu wenig jetzt drin, sodass ich, wenn ich die Sprühflasche nicht so halte, dass da kaum was rauskommt. So, aber das ist genug. Und in das, wenn ich jetzt diesen sandigen, kaputten Effekt haben möchte, dann streue ich jetzt hier rein, minimal so, immer da, wo ich diesen Effekt haben möchte, halt dieses 3D-Pulver rein. Und das bleibt in dieser Farbe hängen und bleibt auch, sage ich jetzt mal, zu 80% da drin kleben. Das geht also nicht weg und das heißt, dass überall diese Stellen jetzt gleich, wo nachher ein bisschen Überschüssiges mache ich weg, aber diese Stellen sind ja dann wie kaputt, weil dieser 3D-Pulver da drin hängen bleibt und nicht so ordentlich, nicht so sauber ist. So, jetzt muss man das allerdings richtig trocknen. Da haben wir jetzt keine andere Chance, das muss jetzt sein.
Und parallel dazu tue ich immer, damit ich nicht nur dieses Grün habe, noch ein bisschen von dieser braunen Lasur drauf sprühen. Das heißt, da muss jetzt noch mal was drauf, was dann auch noch trocknen muss. Aber dazwischen werden wir jetzt gleich mal kurz die Gewinner bekannt geben, weil das dauert hier leider immer ein bisschen was. So. So, jetzt mache ich noch mal ein bisschen braun. Na, auch ein bisschen wenig, muss ich noch mal aufstellen. Weil wenn ich es nicht aufstelle, kriege ich hier nichts drauf, so wie es aussieht. Ja. Und ich mache das auch nicht deckend, sondern nur so, wie man, jetzt lege ich es wieder hin, da sieht man es besser, nur so ein paar Flecken. So, wenn Sie das so zu Hause machen, lassen Sie das am besten über Nacht komplett trocknen. Und am nächsten Tag machen Sie diese Trockenpinseltechnik. Das ist alles. Mehr ist bei diesen ganzen Dingen, die Sie eben da hinten gesehen haben, nicht gemacht worden. Das heißt, cremeweiß grundiert, dann einmal mit dem Magic Forest Lasurgel draufgesprüht, ein bisschen von dem Deko-Lasur Walnuss draufgesprüht, bisschen 3D-Pulver und hinterher die Trockenpinseltechnik. Und dann bekommen Sie diesen wirklich tollen alten Effekt, den man also da hinten auf diesen ganzen Beispielen sieht. Vielleicht kannst du noch mal drauf gehen, Sam. Ist das machbar? Weil ich brauche hier noch ein bisschen. Hier ist, bis das so trocknet, dass ich diese Trockenpinseltechnik machen kann. Wenn du da noch mal ein bisschen zeigst, die Sachen, dann ist die Vorstellung auch ein bisschen besser da. So, dass man mich hier nicht immer nur föhnend zeigen. So, jetzt sieht man das, genau. Also alles, sehen Sie jetzt zum Beispiel dieser Spiegel links neben dem Ei. Das ist jetzt dieses große Art Panel, was wir haben, die große Größe. Dann ist dieses Oval, was innen drin ist, die verkaufen wir, das sind diese ovalen und runden Glasscheiben, die es bei uns im Shop gibt. Dann haben wir eine Bordüre außenrum gemacht und diese Kugelkette außenrum und das Flache, was da ist, das ist einfach das Hearty, ausgewalkt, dann draufgelegt, natürlich ausgeschnitten, einfach mit dem Cuttermesser ausgeschnitten, die Rauten drauf gemacht, irgendwelche Perlen drauf, das sind Metallperlen, und dann das Ganze angemalt. Und diese Blüten sind die Blüten von der Hortensienmoldform und die sind jetzt auch halt nicht flach aufgesetzt, sondern auch ein bisschen nach oben gebogen, sage ich jetzt, aufgesetzt. Und die Blätter sind auch von der Hortensienmoldform und oben, das ist halt einfach so eine Rose gemacht. Und das Ei haben Sie ja eben gesehen, so ist das Ei gemacht, ebenfalls Blätter und Blüten von der Hortensienmoldform und nur die Rose selbst gemacht. Und ganz rechts ist auch so ein Artpanel mit dem kleinen Oval drauf. Also das zieht sich durch, das ist alles die gleiche Technik, wie ich jetzt hier auch mache. Nur da habe ich jetzt noch ein bisschen mit Gold gearbeitet an diesem Spiegel. Ja. Hier unten ist jetzt ebenfalls die runde Glasscheibe, die wir hier anbieten. Und dann der Hintergrund ist dann auch wieder mit Hearty. Und da sind diese ganz, ganz feinen Dart-Bordüren draufgesetzt worden. Und die Quasten gibt es auch von Dart. Und dann diese Bordüre ebenfalls drumherum. Diese runden Teile, die man sieht, da weiß ich nicht, ob es die noch gibt. Ja, unsere schönen, die wir da so ein bisschen, egal. Und ja, rechts der Spiegel, das ist auch so einer meiner Lieblingsspiegel. Der ist jetzt zum Beispiel nur aus Bordüren gemacht und dann auf die Bordüren nochmal diese Ornamente draufgesetzt. So, jetzt bin ich hier fertig, das ist noch nicht ganz trocken, aber so trocken, damit man schon was zeigen kann. Und jetzt bitte mal von vorne zeigen. Jetzt sieht man, dass ich nämlich hier, das ist jetzt dass das jetzt hier dran klebt, das 3D-Pulver hier. Gell? Das klebt jetzt komplett
Das kann man jetzt so machen. So. Und was ich jetzt mache, da wird aber wieder ein bisschen was weggehen. Jetzt mache ich diese Trockenpinseltechnik. Und um die, ich mache sie am liebsten, jetzt wenn ich so was Großes mache, dass ich mir erst ein bisschen diese weiße Farbe hier drauf tue und dann gehe ich so mit so einem breiten Pinsel, weil der halt, wenn man das jetzt hier so großflächiger macht, gibt der halt einfach eine schönere Wirkung. Und jetzt sehen Sie schon, wie das hell wird, aber wie es auch da, wo jetzt dieses Sand ist, richtig diesen ganz tollen, kaputten Effekt bekommt. Gell? Jetzt mischt sich hier ein bisschen auch diese Farbe, man sieht, dass weil es nicht trocken ist, mit rein. Es sieht aber trotzdem toll aus, also es ist noch eine richtig gute Wirkung. Das mache ich nochmal hier so ein bisschen leichter, um jetzt hier noch ein bisschen mehr dieses Weiß hier zu bekommen. Gell? Da kann man dann nicht ganz so viel. So, dann kriegt man noch diesen. Da kann man dann, wenn man so ein bisschen leichter drüber geht, so wie ich das eben gemacht habe, so richtig drüber bürstet, kriegt man dann auch noch so, kann man noch richtig so diese schönen Effekte bekommen. Gleich, wenn wir noch mal ganz nah da drauf gehen, kann man dann auch sehen, was dieses 3D-Pulver hier bewirkt. Das ist einfach, wo dieser Unterschied dann ist, dass das dann halt richtig alt und kaputt aussieht, weil diese, sage ich jetzt mal, diese Ornamentik einfach nicht mehr so gut rauskommt. So, jetzt drehe ich es um. Jetzt kann man es nochmal zeigen. Und jetzt sehen Sie direkt, wie alt das Ganze aussieht. Und wenn man jetzt vielleicht hier nochmal, geht es da ein bisschen näher rangeht, wo das 3D-Pulver ist, dann sieht man, jetzt sieht man nicht mehr, dass das so eine Bordüre ist, sondern durch dieses 3D-Pulver sieht das wirklich aus, als wäre das so ein bisschen Stein, wo das rauskommt, was so ein bisschen kaputt ist. Also man kommt jetzt nicht mehr darauf, dass das von Dart so eine Bordüre ist. Und so bekommt man diesen richtig tollen, kaputten Effekt. So, jetzt glaube ich, habe ich Ihnen alles gezeigt, oder? Habe ich etwas vergessen? So, jetzt haben wir das. Und jetzt kommen wir zu den Gewinnern. Wie viel Uhr haben wir denn? 57. Ja, oh, sind wir aber pünktlich heute. Super. So, kann ich da hingehen oder geht das? Kann ich zu dem, was wir gewinnen, kann ich da hin? Ist das machbar? Gleich, ja. Ja. Ich gehe jetzt einfach mal. So, diesen schönen, sage ich jetzt mal, Picknickkorb mit allem drum und dran bekommt Frau Gabi Brandl. Herzlichen Glückwunsch. Und dann gehen diese 3 Mangokisten, die hier mit diesem wunderschönen Emaille oben drauf gehen, einmal an Herrn Daniel Schmidt, Frau Ulrike Franz und Frau Christa Käfer. Also herzlichen Glückwunsch, viel Freude. Ich bitte Sie, wie immer, bitte Ihre Adresse hier hinzuschicken, damit wir wissen, wo wir Ihnen das hinschicken. Und unseren nächsten Livestream gibt es am 4. März, richtig? Montag, den 4. März. Und da gibt es dann wieder neue Sachen, ganz, ganz tolle Sachen. Viel Freude, ich hoffe, dass es Ihnen ein bisschen Spaß gemacht hat und ich wünsche Ihnen viel Freude mit den Dingen zu Hause und noch einen wunderschönen Abend. Ciao!